Oh boy. Geht 22 Damage gemacht. Ey, Ah, jetzt hat's funktioniert. Hoi, Pascal. Hoi, Pascal. Pascal, sein Mikro ist so nicht kaputt. Ja. Für das brauchst du kein Bootcamp an, weil ich es sowieso nicht. Uff. Du gekickt? Nein. Nein, das hat der Beagle an heute. Ja, ich habe den anderen für 42. Ja. Ah, wenn ich die Waffe nur schon höre, ohne Scheiße, bekomme ich einfach Krebs. Oh nein, warum? Wenn ich die Waffe nur schon höre. Ja. Geil. So, jetzt. Rühr die MP5 einfach ganz tief ins Wasser, aber dass Ich nehme an, ihr hört mich jetzt, oder? Hä? Dass niemand mehr Ja, voll. aufmachen kann. Thierry, schreib mal an Pascal, dass er soll das neues Ja, Mikro kaufen. schon klar, dass du jetzt Hört plötzlich das es nicht. kaufst. Dass du jetzt plötzlich das sagst. Ja, ist offensichtlich. Weg, was? Sicher nicht. Sicher. Und Granate nicht tot. Fast. Ich hasse die verfickte Waffe ohne Scheiß. Ba, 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 ba. Das ist klar. Ja! 98 in 4. Genau. Kommt der Dogan auch? Später so. Du bist ein bisschen leislich, Pascal. Ich mach noch ein bisschen etwas am Dings, an der Resultaten. Sonst musst du mich ein bisschen ausstellen oder so. Keine Ahnung. Ja, das musst du etwas machen, weil vorher ist es gut. Ich kann schon, warte schnell. Besser. Die Bombe ist down. Wird's besser so? Okay! Gut, oder soll ich leislicher machen? Nein, ist gut so. Gut. Okay, jetzt. So, jetzt ungefähr. Besser oder? Für mich ist okay. Das ist, glaub ich, für die App vom Server gebannt. Ja, ist gut. Ciao! Ade. Yeet. So. Was schaust du? Also, ich starte mal. Ich habe jetzt mein ganzes, also RGB-Lüfter, alles bestellt. Minus 85. Und jetzt leuchtet alles. Nicht zu 0. Ja! Gehst du nochmal runter und ich schaue gerade dort den anderen Ort. Ja, fuck, ich hab keine Lust. Ja, ich auch nicht. Einer kommt von Dings, Short. Fuck. Gewonnen ist gewonnen. Was machen wir? Machen nicht die ganze Zeit Taktik. B, ja, du bist ja der Gescheiter von uns. B52. Da. Warte, ich gehe vorne. Ich habe angehittet, Bodyshot. Der andere ist auch ein bisschen weiter unten. Der eine ist das Wasser. Alter, ich hab bald keinen. Der letzte ist angehittet. Alter, wie viel Mal habe ich den schon gehittet? Wie viel hast du denn? 28. Ah, 41. Nein, stimmt nicht. Ich habe ihm 42 gegeben. 42 und 3 und 64. 42 und 2 und 63. Ah, Gut eben. 8 HP. 7 HP. 7 HP. Ja. Ich komme mit dir mit. Nice. Wo ist der Stand oben? Der andere ist auch unten. Headshot, Headshot, Low Headshot. B90. Ah, nein! Ich so, ja, geile Waffen, oder? This is easy. We kill them and then we Ich kann wieder bolten. Ja. Einer ist bei der. Das ist ein Witz, was die zusammen spielen. 5-7 beim Pfeiler. Hä? Der ist ja voll von deiner Schnur durchgelaufen. Ja, ich habe erst beim zweiten Mal gesehen. Ich habe vorher nicht gesehen. So, das kann ich nicht. This is our side. Oh, RIP. Wenn das. Ah. GG. Big Ben. Big Banner. Big Ben. Grosser Penner. Big Ben. Ah ja, Pascal, ich wollte heute eigentlich noch zu dir vorbeikommen, aber irgendwie ist es zu spät. Ah, ich wäre vermutlich sowieso den ganzen Tag nicht rum gewesen. Ich habe meistens 5 Uhr Orchester gehabt. Und ja, morgen bin ich eben noch meine Dinge holen, wo Fuck. ich jetzt Alter, ich hasse dich! Der andere war short gewesen. Da. Jetzt kannst du mal auf Snapchat schauen. Vielleicht kommt er von hinten. Ja, vielleicht lag er da unten bei der Bombe. Ah. Aber morgen kannst du sicher vorbeikommen, Thierry. Morgen bin ich rum. Nein. Fuck! Oh nein! Wow! Nein, war. We must move. Flashbang. Ja, geile Flash. Ein ist da. So in so einem Jude. Ist, glaub, runtergegangen. Ja. Grenade out. Der andere ist kurz, kurz, kurz. Ja, Hat ich Dings. bin in 5 Minuten wieder rum. Ich glaube, ich bin Kaffee übertragen. Ich habe vorher jetzt seine Waffe gehört. I'm planting the bomb. Oh, ich Wow! Callouts des Todes. Ich bin so am Planten. Du sagst mir so, er ist dort. Ja gut. Ich bin am Planten. Ich sehe einen Schatten. So. Der Schatten habe ich auch gesehen und denkt, ja! Das Unentschieden würde ich jetzt schon noch recht hart fühlen. Alles klar. Warte ich. Ah, fuck! Ich hatte wollen Ding droppen, er ist Pfeiler. Schaut mal eben. Schade. Ich sehe nicht mal, wie viel dass ich dem gegeben habe. 36. Ja. Und das wieder Nova 4 dann ist das nicht gut. Flamingo, oh. That's cool too. Ja, need to. Ich muss Settings, jetzt kann ich da in. In Viet. Es geht mir. Ah, wir können nicht Wingman. Wingman So. spielen. I am back. Ich weiß nicht, wie lange das der Dogan noch braucht. Was hat er geschrieben, wenn er kommt? Grad. Schreiben wir mal. Bling, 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 bling. Flamingo. Oh. Oh. Nice. Ey, wer ist denn das? Cleanest Boy. Boy. Ein Silbereis. Cleanest Boy. Ui. Noch mehr von denen. Hä? Ui. Freund, ich spiele in der Nähe. Ich hab die Lobby nicht auf zu. Grüezi. Ui. Ui. Hölla. Ui. Ja, Saletti. Also ich esse jetzt gerade noch, nachher. Ja, voll, scheißegal. Ich Komm glaube, einfach. ich will ja Kannst du gleichzeitig essen? Ja. Aber wie lange bleibt ihr wach? Ja, Es ist auch nicht Ich glaub's allzu lang, aber allzu auch nicht, lang. aber auch nicht Ja. allzu kurz. Also, wenn ich dich wäre, würde ich jetzt gleichzeitig essen und spielen. Ja, voll. Kannst ja, also, ist ja kein Problem. Muss noch aufs WC und so weiter. Ja, das ist nicht. Dude, du kannst aufs WC gehst 2 Minuten. Nein, ich will schiessen, weißt. Ja, dann hast Kannst nachher gehen 10 schiessen. Minuten. Großzügig. Gell, Alter, du musst ja noch einmal eine Stunde schiessen. Nicht einmal am Freitag bist du gekommen, also geht gar nicht da. Gell, wenn Aber ja, aber weißt du nicht, dass ich komme nachher ein Match, ah Jungs, ich komme und so. Ja, sicher? Nein. Aber so zwei Matches wärst vielleicht drin. Nein, so zwei, vielleicht drei Matches kann ich schon machen, aber, Ja, das ist gut. Ja. aber dann müsstest du, ja- du hast ein Match Zeit zum Essen und Kacken gleichzeitig. Und nachher bist du rum. Okay. Das ist der Deal. Ist gut. Ich bin von drei fair. Oder so. Ja. Nein, es sind ja schon Spieler. Noch nicht, nein, wir warten eben auf dich eigentlich. Nein, ich habe mein Instant Replay off. Nein, das hätte ich jetzt aufnehmen. Ah. Es ist alles auf YouTube. Ja! Ohne Scheiß. So, Ja, weil du bist ich hab live. herausgefunden, wenn ich jetzt endlich auf 1080p 60 FPS ohne grossen Performance-Verlust kann streamen. Ah, ja, voll easy. Weißt du, was habe ich gemacht? Mhm. Ich habe den Victor gefragt und er hat mir gesagt, ich sollte Nvidia Shadowplay brauchen. Jetzt habe ich es gebraucht. Okay. Ja. Weißt du, was ich gemacht habe? Ich habe den Victor gefragt. Er hat gesagt, er hat gesagt, brauch doch ein Video Shadowplay. Jetzt habe ich das gemacht, oder? Und du, jetzt funktioniert. Ja, aber Sorry, Thierry, dass ich dich Simon, unterbrochen habe. Und das noch im Internet live bist gerade du richtig gedisst worden. Nein, Nein. Ding, ist jetzt mit Shadowplay in dem Fall und nicht OBS. Yep. Okay. Ja, geht auch. Aber Shadowplay, Fuck. Dein eigenen, oder? Wow, ich habe gerade jetzt zu gut. Aber Also, ja, ich habe kurz eine Frage. Bei mir hat Shadowplay meine eigene Stimme nie aufgenommen. Mikrofon aktivieren, das ist bei mir auch passiert. Ich so die ganze Zeit, wieso ist. Also nein, der Victor hat mir so gesagt, ja, tu doch so streamen, und dann habe ich so gedacht, ja gut, aber ja, ich meine, mein Mikrofon funktioniert nicht so. Und Was ihr noch könnt machen, ist, wenn ihr für Videos oder so, wenn es speichern ist, ich habe eingestellt, dass es zwei separate Audiospuren tut speichern. Eine Audiospur mein Mikrofon und die andere Audiospur also das Game. Weil dann kannst du die Stimme vielleicht noch ändern, weißt du. Genau. Dann kannst du sie tiefer machen. Aber dann kannst du Wieder zum Beispiel auch. auf Windows kannst du nachher nicht mit Fotos oder so anschauen, weil dort kannst du nur eine Audiospur lesen. Du musst es mit VLC anschauen. Ich lasse das Lied jetzt, glaube ich, schon seit einer Stunde in Nonstop-Schleife. Gut, also fangen wir eins an ohne den Dogan und nachher ist er da. Dann gut. Ja. Oder kommst du jetzt? Also, Du kannst ja den Stream schauen, Dogan, wenn du am Schiessen bist. Aha, so meinst Ja, voll. Ja, Hast du mit geh jetzt Talabi- essen Nein, und nachher gehst du schiessen und dann schaust du den Stream und dann weißt du, wenn wir etwa fertig sind, und dann kommst du auch gleich rein. Du? Ja, nein, ich hab gedacht, weißt du, Morgen um 2 komme ich wieder. Genau, das hast du gedacht. wenn wir nur zwei Match machen und so, oder? Dann kann ich rasch go pissen und dann komme ich go spielen und nachher gehe ich Ja, genau. So würde ich es auch machen. nach dem gehe ich go schiessen. Genau. Okay. Finde ich gut. Schön, dass man das alles im Internet festhält. Bis nachher. Gut Schiff, hä? Gut Schiff. Ja, alles raus drauf. Ich finde schön, dass das alles im Internet ist für immer und ewig. Und immer. Und ewig. Ja, weißt du, Pascal, du musst eben an den Leuten musst du deine richtige Seite zeigen, weißt du, nicht immer so. Also, komm mal grad. Ich habe ihn gefragt, er hat- Los, nein. Ich habe ihn gefragt, er hat gesagt, vielleicht, also später vielleicht. Der grobe Twitch. Ja. Ja. Fuck, der ist auf Silber 3. Was ist der Dogan? Wie tut man das einstellen, dass man's kann filmen kann? Bei Shadowplay. Mom, get the camera! Ja, voll. Wie macht man Mom Get the Camera bei Shadowplay? Mikrofon Warte, aktivieren und Sprachaktivierung. Alt Z. Also, Alt Z. Ja. Und dann hat es rechts also das Mikrofonzeichen. Yes. Dann kannst du Always On. Ja. Und dann ist es gewesen. Einstellungen, noch schnell auswählen, welches das es ist. So. Einzelne Spuren erzeugen oder beide Spuren trennen. Wie du willst. Ich kann trennen, aber Ich mach einzelne, scheißegal. Dann hast du einfach, wenn du nachher anschaust, das Video, hast deine Stimme, also das, was du sagst, Und ist was ja muss ich alles jetzt drücken und zum alles Aufnehmen? in-game, alle Töne und alles, ist alles eine Audiospur. Ja, das habe ich jetzt so gemacht. Und wenn's So. wenn's getrennt hast, Ja, dann kann ich es nachher manuell verändern, aber das brauche ich nicht. Und Ja, dann kann kannst du ich einfach noch ich kann deine, jetzt dann kannst du etwas einfach noch deine aufnehmen? Stimme. Ist Ja, das es ist jetzt so, zum Beispiel einer. Alt F9 oder Alt F9, aber ich habe ein Dings, ich habe nämlich Instant Replay an und dann kannst du so die letzten 2 Minuten oder 5 Minuten oder 30 Sekunden kannst mit Alt F10, glaube ich, kannst du es speichern. Ja, ich will aber es ist das Ganze, es ist. Nein, egal, das Ganze haben wir auf Ding, das Ganze haben wir ja auf YouTube. So. YouTube Livestream. Videobeweis Länge. Alter Schwede. Ja, das müsste ich sowieso jetzt drin haben. Oh shit. Oh fuck. Was? Einer hat gerade so einen Discord-Server geraided, wo etwa 5000 Leute drin sind. Der ist jetzt die ganze Zeit alle am Taggen. Ey, was läuft? Und kein Admin ist rum, weißt du, wo der könnt löschen. Kein Admin ist rum, unglaublich! Ich sag dir, Ah, bin ich wieder so laut, ey, was läuft, man? Alter. Vielleicht, maybe. Ah, was? Okay, jetzt wird's ja gut sein. Ja, jetzt ist gut. Wieder wieder eins. Ah, Oh, muss man Schön. Admin da taggen, man. Ja, haben wir schon das Ding gestartet? Admin! Admin! Admin, let's Max. Admin Blitzfix Spam. Spam. Fix. Fix Spam. Fix Spam. Alter, aber niemand mehr kann schreiben. Ah, ist so krank. Ereignis vom Tag beim Dogan. Wieso bin ich so laut? Wieso bin ich immer noch so laut? Jemand ist Stream am Schauen, aber hört mal auf Stream schauen. Und ist schon Ding gekommen? Accept oder so. Scheiss. Nein. Nein, das wirst du hören. Ah, okay. Ja, nein, ich bin bei Alt Tab, weißt du. Ja, das hörst du trotzdem. Ah, ja. Hörst. Ja, nicht immer. Bei mir schon. Doch. Nein. Ja. Ja. Oh, Ah, jetzt ah, schau mal. ah, Hast du ah, etwas gehört? Dogan, hast du etwas gehört? Ey, Ja, Dogan. ja, ich hab's gehört. Dogan. Dogan. Bogan. Ja. Ich habe eine Frage. Was? Oh ja. Ist Dogan dein Nachname? Let's roll. Ja. Ah, ich hab's gewusst! Ich hab's Wieso? Einfach so, weil so. Wir brauchen es immer als Vorname und so. Ich habe mir noch gar nie Gedanken darüber gemacht. Ja, es ist einfacher zum. Wow, Jungs, Farben stimmen. Wie heisst Farben stimmen. stimmen. Warte, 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 ich kann's dir sagen, ich kann's dir sagen, ich kann's dir sagen. Nissan in Niasi. Ja, fast. Oder Toyota oder. Ohne Nissan. N. Nissan, ja. Der Nissan! Der Nissan! Nisani! Nissan Also, wie heisst 360 R. Ja. Niasi, oder wie? Genau, das der ist, wie du es Niasi. gesagt hast. Niasi. Ah, der hat so einen Namen habe ich schon mal gehört. Oder kannst du so wie ein Ich auch. Ding sagen, oder? Hey, Niasi. Ich habe ein Vanille Garant. Hat mir alle Mädchen in der Schule gesagt. Niasi. Niasi. Du Und so- so das S haben sie obwohl das Z, weißt du, so das S haben sie rausgedrückt. Ja, am besten ist einfach dann, wenn sie anfangen mit Spitznamen geben, nachher bist du echt der Yasi. Ja, voll. Yasi. Oder Ist Nisi. einfach der, wie der eine, der Kollege, den ich habe, der heißt Chachi. Also ein Chachi. asiatischer Name. Der Chachi. Der ist entweder der Hatschi oder der Gesundheit. Yes! Ja, Gesundheit Ah. kommst du auch. Ja. Gesundheit. Ich bin krank, ja, Gesundheit. Alter, ich kann den schreiben. Bad 8. Bad 8, was? Wo? Ich war Alt Tab gsi. Nee. I'm going Let's B. have a life. Hogan. Okay. Oder was, Aber. was sind eigentlich Ich mit unsere Aufstellungen? Also eigentlich ist Also Jerry ich geh- B, Bogan Ich fange eigentlich immer an. B Ich oder A. gehe auch an, aber B kann ich auch viel. Oh, Flash. Der Wo? Nicht B. nicht. B, Ja, B. B. B hinten. Smoke auch. Einer on Spot schon. B ins B. Einer, Ah, Mann, on spot ist. Fuck, Alter! Es kommt noch einer, es kommt noch einer. Sicher Ah ja, zwei One more Jahre. coming. Game Volume ist schon down, ey. Wieso ist das? One Bench. Eine Car. Down. Car down. On Spot Bench. Easy. Also jetzt müssen wir es so machen, ich weiß nicht, wie das ist. Der Victor, ich Also ja, und der Dogan sind eigentlich B-Spieler. Ich kann auch A Ich bin eigentlich A. Wir sind A geht auch, aber Problem ist, Also sagen wir es so, ich spiele eigentlich drum B, wieso, also weil der Victor auch dort ist. Okay. A spiele ich sonst eigentlich auch. Dann Ja, dann, könnt ihr zwei B und ich kann Ja, A. voll. Ich kann A, ja. Aber macht den Fehler nicht, Dogan, hast du ihn gemacht? Ah, scheiße. Ja, der Victor auch. Ah, Was? Mann. Ah, Beißen. fuck! Ja, fuck. Mann. Ohne Witz, wir haben Ah, ich hab jedes nicht mehr Mal dran die gedacht. Runde verloren. Ja, voll. Eine Ramp, Pascal, eine Ramp, Achtung. Dogan, ich lade dich mal allein. Gut. Palace 1, Ja, Eine habe ich. Mitte. Gut. Der andere habe ich nicht. Ich weiß nicht, ob es sonst noch irgendwo einer ist. Aber ich rotiere jetzt weg. Throwing flashbang. Zwei Mitte, eine Top. Eine ist noch im Spawn. Hä. Gut, ich gehe in Apps rein. Gut, nice. Oh, wir haben Bombe nicht. Gut, ja. Oh, nein. Ja! Das ist verarscht, aber. Jetzt ohne Scheiß das geschaut. Ja, einfach so ein Knife. Zweite Runde Knife, ey. Ja, wir haben da Knife Fight im Spawn gemacht. Ich Aha. hatte ein bisschen einen unfairen Vorteil gehabt, weil ich ihn angeknifed habe, wo er noch Gonna angeknifed wish they were never born. You too, no you. I hope you get cancer. No, you. It's probably a lot of grenades. Incendiary out. Palast ist Flash. No, Flash! Oh, fuck, Flash. Einer ist, Bin ich. AK. Du bist so mies. Alle an. Schon. Also, zwei Ja, sind super, wir Palace. sind allein, Mann. Ey, wie wollen wir machen? Ja komm, geh, CT. Ja, ich schon. Ah, Ja, ist geil. nein! Der ist Weißt, ich han darauf vertraut, dass du einfach auch kommst, und dann habe ich behängt. Soll ich einfach saven, Mann? Was willst du safen? Ein MP7, wir haben Ja. Okay, schon. Eine Rüstung will er safen. Ja, stimmt auch wieder. Grenade out. Ah, Mann! Oh. Boah. Yes. Nur die Betten. Gibt's nicht ein? Ja! Ah, Mann, ich schwör. Oh, Machen. Ich schwöre! Aber gibt's Erinnert nicht so mich ein an Spiel, meine das heisst Jugendheit. Ja. Move it, Jas. Ja. Ich bin bei A defensiv, ich habe einen Namen. Hey, wieso habe ich so viel Geld? The fuck, okay. Ja, ist wahrscheinlich. Schweiz! Hä, wieso redest du Schweiz. mit mir selber? Schweiz. Hä? What the fuck? Grenade. Ja, Mann. Swiss Powers! Ich bin da gesmoked. Ich hab jemanden reloaded. Eine Trap. Yay! Ich tu mal einen Smoke in, ist gut. Ich sehe Gut, Palace und gut, so gut. nicht. Fuck, Ja, was ist das? Oh, Short Smoke! Tetris, Achtung! Oh, okay. Connector, eine down. Tetris immer noch. Ja, geil, geil, richtig geil. Ja, warte, ich komm Ist gleich. einfach scheiße. So. So. Die Momente sind einfach Oh. super. Es liegt City, liegt daneben. Eine, ja, Short, oder? einer ist, nein, on-spot gsi. Komm, wir sind Zweite, das müssen wir Ja. können. Ihr habt die beste Waffe, die es gibt im Spiel. Gell, sehr gut. Ich geh CT, hä? Okay. Ja, und rechts. Flash mal. Ah, ich hab gesehen, der Wichser dort. Wo ist, wo ist, wo ist? CP. Ticket, bei Ticket. Ja, Ticket, Mann. Grad nicht. Nice. Ja! Der ist gut dafür gewesen, Mann. Das ist wirklich gut gewesen. Aber wie habe ich den anderen gesehen im Fall? Hast du gesehen, wie ich verschrocken bin? Also, Haben die Geld? Ja. Also ich immer Geld. Wo hast du das Gefühl, dass ich wohne? Afrika, oder was? Du wohnst in Come on, come Dielsdorf. On, chop, chop. Ja, eben, hallo? Also ich gehe Underpass und, ja, stirb. Stirb! Die, die, die. Ich höre Mitte. Ich höre. Schon, ja, okay. Oha, wie schnell sind die gekommen, Connector, Mann? Ich Ach habe schon. keine Ahnung, was passiert ist dort. Du hättest auch gerade sollen sterben, gell, Victor? Der hat gerade. Wo sind die? Ey, Oh, das sind drei ja Shorts. ganze Bande dort. Einer für 85, einer für AWP. 35. Ja, okay. AWP. Scheiße, Ladder Room. Ich schau, was blau macht. On-Spot ist eine Pflanze. On-Spot habe ich angehittet, der, der plantet. Ein Stock. Ah, shit, Car, Mann. Car, eine Car, Car. Spot. So Letzter scheiß Car, AWP. letzter Car, AWP. Gut. Yes, nice. Shit, Alter! Das habe ich Nice, jetzt Mann. nicht gesehen. Was hast du gemacht? Die sind so am Jumpen gewesen. Ich stand so da. Der Ah. so. Oh. Du hast das gewisse Etwas. Ein piekender Kopf. Schau, Pascal, ich drop. Nein, Ah, schon gut, schon gut, schon gut. gang aber Ram. Ja, ich gehe Palace schauen. Hätte Gehst du ich jetzt wieder? gedacht. Nein, ich mach nächste Runde. Nächste Runde. Grenade out. Throwing a grenade. Step. Palace sieht clear aus. Palace ist clear. Hörst Steps? Eventuell Nein. Underpass. Ja, Ich höre nicht davon. ja, Underpass. Throwing smoke. Geiles Smoke. Gut. Danke. Ist Eigentlich König. ist schon geil, ey, so short. Ich bin top Mitte. Ah, jemand hat etwas rausgeschossen da. Ja. Ja. Deploying flashbang. Apps. Ah, ja, die höre ich. Ja, okay, gut. Underpass. Eine aber Underpass Okay, tun ein bisschen normal. Und eine noch oben irgendwo. Ah, warte, ich gang. Einer hat aber, einer hat AK. Gut. Eben, Mann. Einer ist immer noch dort am Ja. Höckeln. Ah, ja. Apps. Es hat noch einen anderen mit der AW. Nice, Mann. Was? Bombe. Last with Der AWP letzte hoch in dort under. bei TV Room. Den könnt ihr lassen. Hey. Too much and you get sick. Shrimp is pretty rich. Nice. Tschüss. Hey, nicht mal müssen Crosshair bewegen. Nicht einmal. Nicht mal. Oh, Victor. Kann mir jemand einen Drop geben? Brauchst du die? Oh, okay, ich nehme Grazie, grazie, grazie. Nimmst du AK? Bob. Ich nehme, genau, ich Oder nehme. soll ich sagen? Ja. Warte, ich kann. Nissan GTR. Yes. Yes. Throwing smoke. I love you. Yeah. Throwing a grenade. Wieso ist niemand auf B außer der eine Typ? Ich? Naja, außer du. Jemand hat Smoke geschossen da von Mitte. Ich nicht. Ich kann mal Ich mit kann dir auch schauen. probieren. Grenade out. Ah. Was? Da steht hier einfach schon 11 Kills. GG. Was? Ja, 11 zu das 3. ist sicher. Jerry, schalt ab. Okay. Gell? Okay. Jerry, schalt ab. FPS Select has left the game. Dun, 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 dun. User disconnected from this channel. Was machen die aber? Die spielt die Ah, Uhr ah, safe. ah. Danke. Ja, die sind schon durch, Mann. Ein paar, alle am Springen, Mann, was läuft mit der? Wow, okay. Hure bei Rot, hä? Hey, okay, das ist jetzt. Flash! Hey. Die haben nur P250 gehabt. Ich bin ein bisschen late to the party gewesen. Schalt ab, bitte. Ein bisschen retardiert unsere Party. Retardiert. Gerard retardiert. Gérard, Geh pas retardiert! Incendiary out. Gerard Depardieu. Throwing a grenade. Also ich bin Underpass. Laying down smoke. Geh pas retardiert! Sie haben mich Du hast genadet. etwas? Oh, das bin Sehr ich gewesen, sorry. Ja, du bist so. Ey! Ich hab verstanden. Ja, das sind Steps Underpass. eventuell. Oh. Connector mit Bombe. Shit, shit, shit. Da unten auch, Mann! Scheiße! Underpass. Grenade out. Mach. Deploying flashbang. Weißt du? Mach, komm, spiel das Komm, Spiel mach, fertig. mach mal, hä? Komm, mach mal! Mach mal Runde fertig. Komm. Mach fertig. Mach. Fertig. Mit, die sind irgendwie Underpass. There's a knob Underpass or middle, I think, somewhere. Can hear it. Hey, Victor, Ja, das ist. wo hast Or du deinen T-Spawn oder so. Sickenlüfter, Victor? Welcher Short, zwei sind short. Der USB-Lüfter. Throwing flashbang. Und einer ist Connector. Connect. Last Connector. Oh. Ih. Schön. Nimmst du die runter? Nein, okay, nimm ich. Da ist auch noch eine. Sonst. Ja, nimm sie. Niemand dir. Oi, Ich han mir genommen. Ja, sehr gut. Da sag ich Nummer eins dazu. Joink! Alter, Joink. Alter, ich will doch mal einen Kill, Mann, ey. Let's go. 1, 2, 5, Eins, zwei, oh. Throwing fire. Gibt's doch nicht. Ich und der Thierry an den Boot ziehen. Ich muss halt kompensieren da. Laying down smoke. Gell? Aber dafür läuft, weißt du? Ja. Wenig Kills, aber dafür. Du bist Support-Spieler. Ja, voll. Bombe ist an. Grenade out. Eine ist draussen, Palace. One out Palace. Einer ist noch In drin. the Das ist smoke. On-Spot. Hä, was? On Was, Spot. wo? Tetris, Jungs, Tetris, passt auf. Deploying flashbang. Flashbang. Ah, Fast, Pascal. Fast. Zwei. Ah, tief. Grenade out. Ich trifft nichts. Er hat noch 30 KP. Links. Dort kann er. Ja, jawohl. Der vorher, ich muss mich aber, wenn er etwas will. Wo? Rechts, Ah, ja, da. Gut. Gut. Kann ich mit euch einen guten Spawn? Ja. Team ist legit. Thierry, Das ist B. ich geb dir AK, du gehst. Yes. Go, go, go. Wenn du aufs Scoreboard schaust, sind euch die zwei mit dem tiefsten Rang sind zu oberst oben. Muss es so. Das ist so. CSGO. Throwing a grenade. CSGO. In CSGO Logic. Nüsslischale. In eine Nüssli. Ah, Oh. Hey, was Hey. hey. Da hat Ja, ihr das- einen AK. Ah, tief. Nochmal Ah, eine. tief. Palace. Grenade out. Ah, tief, Bombe ist. Ah, tief. Incendiary out. Aktiv. Sorry, sorry. Sorry. Sieh, wie viel machst du Teammate? Deploying flashbang. Ja, ich habe So eine viele Granate Mal. reinrühren und dann ist sie auf Balcony gelandet, also auf Scaffolding gelandet und der Mate ist halt noch Scaffolding gestanden. Ah, sie gehen hinten nochmal, sie gehen hinten. Ja, sie haben es probiert. Throwing fire. Zwei davon sind oben Ah, gekommen. einer ist ah, tief. Das ist der letzte. Okay. Ja, das ist der letzte. Warte, ich kann Blau ab. geht Kann ab. pushen. Bomben ist da vorne down. Und stirbt. Kein AWP, ich Grenade. Ja, der ist Musst gerade nicht dort. Pushen, du, gell? Throwing flashbang. Der muss eh die Bombe. Flashbang. Der wär's jetzt gewesen. Der Der wär's wär's jetzt gewesen, Pascal. Ja, das Problem ist. Okay. Oh. Nice. So macht man's, hä? Jetzt kann ich wieder Geld ausgeben für Waffen. Hat jemand? Ja, easy, kannst du oder? die haben. Das ist halt nötig gewesen, Victor. Ja, ich kann auch einen Kill wollen machen. Ja, voll. Kann ich glauben. Weit. 4. Ich komme nie B. Ja, gern, kannst du. Incendiary out. Ich bin jetzt ohne Scheiß die ganze Zeit am Flamingo hören. Ja, ist doch gut. Darum gehst du so ab. Flamingo. Jetzt kommen jetzt. Oh. Throwing a grenade. Ich kann mal auf B gehen und unterstützen. Never mind. Grenade. Ah, das ist durch. Scheiße. Hani. Nice. Gut. Sie. Hä? Ah, ich würde sagen, der ja. Ah, nochmal einer. Einer, noch einer, noch. Nein. Hey, hey, eben. Oi! Du, jetzt langt's aber, hä? Bam. Ja. Blub. Too much team damage. Oh. Oh, wow. Too many Team Damage. Damage. Damage! Damage. Deploying flashbang. Okay. Was? Entry. Was hat ich geboostet? So, Ja, okay, komm mal. Fuck, fuck, fuck! I smoke A. Throwing fire. Pascal, kannst du Grenade out. Einer, Die ist nicht der ist gsi. Throwing gewesen. smoke. Gut. Soll ich Connector weiter defenden Ja, oder weil da ist einfach nichts? Mit Schau, left short. Also ich rotiere, ich voll. rotiere. Gang an, gang an. Ja, Ja, komm. Ich geh mal an. Mindestens nochmal einen A-Spot. Ich gehe short und schau von dort in den Connector rein. Ja, los mal noch CT, B, B, Apps. Einer ist Ich Tetris. bin da gegangen. Ja. Alles. Hab ich Alter, Mann! Bombe. Was Stopp läuft mit mich! euch? Ich will das Ace, Kollege. Ich will. Ein, das ist Palace, das ist Palace. Grenade. Fuck. Nein, du mach, was du willst. Also, alle meine vier Kills sind Headshots gewesen, die Runde. Ja! Headshot only! Headshot only, bitch! Alter. Scheiße, Mann. Bisch. Weißt du, was ich gehe jetzt mit? Ich mach auf die Babo an. Oh nein, da geht jemand mit. Warte, ich tu die Booster, ich tu die Booster, ich tu die Booster. Das ist mein Booster, easy. Laying down smoke. Ja. Grenade out. Ja, mit ist niemand. Ja, ist gut. Bin oben. Ich renne noch Flashbang rein. Throwing a Ich sehe grenade. nichts. Flashbang. Flashbang! Leer. Ich bin full Flash jetzt. Fuck, sorry. Nein, scheißegal. Verrechnet! Es spielt keine Rolle, es kommt ja gar keiner. Misskalkuliert. Ah, was? Misskalt. Ich habe nicht gesehen. Connector, Connector. Ah, scheiße. Ja, rotieren wir. Ich kann aber schnell. Nein, egal. Mitte Chair, Achtung. Okay. Nehmt meinen. Short. Geht top Mitte. Ah, Bombe down, Bombe down, Bombe down. Thierry, Wo mein ist Standort, Ding ist, letzte? Scar ist in Window, gell? Das ist top Mitte. Das sollte sein. Ah, da. Ja. Grenade out. Er ist top Mitte. Throwing fire. Ah, safe. Nein! Nein! Doch, das ist lustig. Gerade. Gear up. Hast du den gekannt, Dogan? A windy walk Ja. here. Wer kennt nicht? Laying down smoke. Top Mitte. Jetzt schon mal, oder? Ja, voll. Top Mitte. Es sind ungefähr zwei oder so top Throwing Mitte. flashbang. Short einer schon, rechts, rechts. Smoke. Short, short, short. Hast du so Ich Mal führen. Okay. Einer ist jetzt der Chair. It's injury. Dogan, komm mal, komm mal, komm mal, ich kann dich boosten, ich kann dich boosten. Bist du? Ja. Okay. Deploying flashbang. Nicht schlecht. Mit Nicht schlecht. Geil. Jetzt Connector minus 7, 30 KP Connector. Kommt der Jungle wahrscheinlich. Ja. Oder nein? Oder da. Easy, der ist easy. Ja, komm. Ja. Wir haben den 30 KP, das ist nichts. Throwing a grenade. Ja. In Palace. Gut, Pascal. Wer hat die Granate gerührt? Ich. Sorry. Wo ist er gewesen? Der ist im Palast. Palace, hier ist im Palace. Flashbang. Fuck, du Arschloch! Er ist einer bei mir am Ausgang. Er hat mich gekillt. Wo ist er? Dort ungefähr, wo der Victor jetzt ist. Hängst doch Ach, mal! Dogan, verzieh dich. Warte schnell, wem seine AWP ist das gewesen? Throwing flashbang. Gut, dass du fragst, Jerry! Ich würde Es jetzt ist mal nicht mein gewesen, ich habe sie tippen. top bekommen. Ich habe sie Ja. top bekommen. Dann Ja, deine gewesen. weißt du, was ich meine, Pascal? Ja, sorry, wer hat sich einen Autosniper gekauft jetzt schon? Der, der sicher nicht 12. verliert. Oh, sorry, aber da hat er nicht an. Da hat er nicht böse. Ich sag dir nur eins dazu. Meine Lunge brennt, man. Ist so ein Burn gewesen, man. Warte schnell, letzte Runde. Go, go, go. Ah, ja. Also, Du hast etwas dazu wollen sagen, aber ist noch nicht rausgekommen. ist nicht Er hat raus. sich einen Autosniper gekauft. Aha. Jetzt. Ah, Eine Ramp. Und stirbt! Ich habe einen 19 Schaden gemacht mit der Autosniper. Ja, nein, es gibt's nicht. So etwas gibt's nicht. Dogan, komm da, gehen wir Chair. Top mit Ja, ist voll, schon gewesen. Ey, Ramp! Du schnell überpicken. Wenn einer Chair ist, dann können wir. Gut, du kannst Oh, jetzt. oh, B, Meinst B. Ja, ich höre das Steps. Sicher. Ja, die Steps sind Underpass gewesen. Sind zweimal weg. du? Oh, nein! Ah, er ist dort! Hinter dem Ding. Ja, genau. Gut. Ich höre einfach so. Bombe ist da. Kannst du meine Dinge nehmen sonst? Top Ich mit bin im, Top ich bin mit im aber. Connector drin, ich bin im Connector drin, gell? Nimm meine Scar. Hinter dir! Uh. Ui. Was? Einfach die, Mann. Also der letzte ist Top Mitte. Top Ja. mit dir. Welcome to the Clutch, oder? Sicher, 22 Kills, hau mal ab. Okay. Zwei. Das ist. Es läuft, zwei Smokes. Könnt ihr nicht pushen. Der muss euch abpushen. 30 Ja, Sekunden, ja. Pascal. Weiss Ich will sagen, weiss ich bin normaler, ich weiß, ich weiß. Mann. Ja, der Victor ist einfach ein bisschen offensichtlich. Ja, aber er ist Ja, hinter hinter Smoke der gewesen, Ja, ja. wenn er dort einen durchschießt, kannst du locker sein, dass er trifft. Ja, nein. Er ist Ah. immer noch top mit. Immer noch top mit. Okay. Ja. Hat er nicht. Chillst du da oben. Flashbang. Geht nicht mehr lang. Kann ich. Go. Komm gar nicht durch. Nur die Besten können bleiben, ne? Vier, Hä, Mann, seit wann ist der Blau auch so gut gewesen? Yes. Mal Ah, drei Runden lang die ganze, also sicher drei Kills pro Runde gemacht. Schon? Das ist ja kurze Zeit lang recht abgegangen. Kurze Zeit. Wie rasch no stop, mein Freund. Ah, wer hat. Ja! Wer macht Stopp diese? Wer macht Der Stopp Blau. diese? Wer macht diese Quatsch? Der Blau. Wer macht Stopp diese? Alter! Schau, jetzt bin ich sie hinterfallen. Best. Nein, der Kurz einer, kurz. Feuer ist. Ja, kurz ist schon hinten. Spawn ist auch schon weg. Der Einzige. Oh, yo! Why? Versehentlich. Ich hab gemeint, Bin fett verschrocken gerade, gell? Was, du bist Ich, weg? Ich bin so fett am Schiessen. Der ist weg. Oh nein, Victor, oh nein. Oh. Ah. 6, 67, sorry. Kommen die Jungs. Das ist verarschen, ja, ich will gerade sagen. Ah, ist gut. Ich hab gemeint, der Pascal ist so unbedingt. Nein. Ich und ich so, nein, Pascal. Victor, hast du das Einfach nur besser gefunden? aus Reaktion, also nein, Pascal, ah fuck. Ja, das hat aber Jungs, so ausgesehen, Jungs, nicht den als du- Fehler machen. Nicht den Hä? Fehler machen. Ah, scheiße. Oh Gott! Mac 10 geht auch als Alternative. Nein, Tun smoken, was ihr könnt. Oder hat der. Ich kann kein Ja, Smoke geil, kaufen. zwei smoken zu 10. Ja. Top. Ja, die hat schon wieder abgebrochen. Nice. Jetzt alle abgebrochen. Und Ade. Molotov. Hallo! Hallo. Ja, darf man nicht gestohlen noch. Ui. Ja. Ui. Fuck, nein! Jetzt weiss ich mal, wo er ist. Ja, ist gut rechts. Oh Gott. Ah, Mann. Der Dogan ist so Was hast du am gemacht, Anschiessen. Thierry? Was? Was hast du gemacht, nachdem die Runde fertig war? Du schaust ja so hure lang die Pistole an und dann so. Klick! Wechselt. I'm throwing smoke. Ah, der Blaue, Mann. Throwing flashbang. Ui. Schön, Victor. Gut. Einer ist noch Stairs. Gut, ich habe verspätet Smoke nach Jungle. Ui. Throwing flashbang. Ah, das ist. Nein, schade, da 40 Dogan. HP. Jungle 40 HP. Ich bin schon. Ups. Nein! Ich hätte jetzt gerade gehabt. Ja. Hey, Thierry, wir haben gleich viele Punkte. Ich habe aufgeholt. Yeah. Aber du hast einen Kill weniger. Ja und? Aber ich habe nicht nicht mal gestorben. Ich habe trotzdem aufgeholt. Nein. Also wenn ich aufs Scoreboard schaue, sehe ich ganz klar, wer unter mir ist. Ich sehe ganz klar, wer unter mir ist. Ah, soll es gehen. Soll's gehen. Bodenstoß, da ist am Rulen. Das Oh. ist jetzt vom Feinsten. So, wenn ich aufs Scoreboard schaue, sehe ich ganz klar, wer unter mir ist. Kommt zu der gegen einem selber. Ja, soll's geben. Ja. Mann, Ah, Mann, Mann. Mann. Also, noch eine Mal. Warte, Noch eine. Noch eine. Machst noch eine diese. alle spammen, kommen Jungs. Alle Invite spammen. Oh, der hat mich zum Ding gegettet. Mich auch. Ja, mich auch. Wenn wir den gerade wieder inviten? Nein, der hat verloren gegen uns. Ja, wir brauchen Nein, der ist neu. unser Mate gewesen. Der ist unser Mate. Ah. Wir brauchen Fresh gewesen. Ja, Meat. voll. Ah, okay, komm los. Victor und ich gerade genau. Thierry, weißt du, ich so. Ich hab gedacht, gut, ich schreibe den richtigen Satz, dann Thierry einfach Color Blue Blitz. Color Blue. Dank. Snake. Soll mal wieder mehr. Was? Soll wieder mit Tech 9 spielen? Oh Gott. Weißt du? Ich mache es. Nein, Doch. nein, einfach nicht. Ja, was ist passiert? Weiß auch nicht, ich bin rausgehört. Ja. Ich weiss nicht, wieso dass du rausgegangen bist, Pascal. Weiß auch nicht, wieso. Könnte das sein, dass der Victor ausgerutscht ist? Nein, das ist nicht möglich. Motor 24. Ich kann nicht joinen, weil ihr mich rausgeworfen habt. Kann ich nicht mehr joinen. Ich habe dich eingeladen. Ich kann trotzdem nicht mehr joinen, weil ihr mich rausgeworfen habt. Das ist schade. Ja, ich hatte. Ich komme aber nicht mehr, weil ihr mich rausgeworfen Ja, habt. schade. Wir müssen eine neue Das ist Liste doof. machen. Ah, ja. Soll's gehen. Okay, tschüss. GG. Was nicht? Ah. True. Nein, ihr müsst eine neue Sitzung machen. Es geht sonst nicht. Der Es Pascal ist schon am Panik schieben. Ich bin auch nicht am Panik schieben. Ich sage einfach, dass es nicht geht, solange ihr keine neue Sitzung macht. Ja, aber der Dogan Art macht ist Sitzung, gesagt. jetzt geht's los. Also ich meine, der Nisoi. Der Dogan hat schon Ja, Sitzung jetzt am geht's Laufen mit los. dir. Nisoi macht Sitzung. Ah fuck, wir haben den anderen Feind. Ja. Voll. Und der ist unterwegs. Dogan, du bist noch auf Wingman eingestellt. Ja. Und du musst schauen, dass du Prime noch hast. Und schau, dass Mirage ist. Und schau, dass der Pascal noch drinnen bleibt. Nicht, dass er ist, sonst kommt er wieder nicht mehr. Wo ist Wieso der kommt das andere? der andere nicht mehr? Wie jetzt? Ja, jetzt. Mirage. Warte, er soll in unseren Discord reinkommen. Ja, ist er Deutsch oder was? Nein, aber. Ja, nein, dann geht's nicht. Wahnsinn. Nein. Schon. Muss er sich nicht in Discord ein, scheißegal. In dem Fall nicht. Nein, dann nicht. Nein. Nein. Gar nicht in Frage, ich glaube Ich hab gesagt nein. Nein, hey, oder da. Ja, es ist auch. Frechheit. Focolari. Finish. Papillari. Finish. Ja, oh. Ui. Hey, Weihnachten hat es viel. Spijul! Special. Beispiel Aperitis. Ja, ich wollte sagen, best disabled. Das habe ich gerade gemeint, also die Minimap hat nicht so nach Mirage ausgesehen. Am Anfang habe ich, glaube ich, irgendwie, was habe ich dort gehabt? Overpass. Overpass habe ich, glaube ich, gehabt, ja. Triffst eh nicht, triffst eh nicht, triffst eh nicht! Ja, mit dem Teil kannst du nicht treffen mit dem Revolver. Ah. Ey, look die Dinger, Botsmann rührt einfach Granaten so, weißt du, so casual. Smurf. You are Smurf. Was? Smurf. Sorry, what? Are those your real accounts or is Yes, your my small Ah, yes. Sorry. Ui, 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 ui. accounts? Bist Ja, du ein Schmorf? Wenn wir die Runde Ding wechseln, Thierry, Finnland. gehe ich an. Jan Kimi. Ja. Ah, welchen Spaß, die haben wir in den Kopf gehört? Ah, ja, welche Nacht? Fragst du mich? Gute Frage, gut, dass du fragst. Oh Gott. Nein. Sicher nicht. Au. Surprise! Surprise. Hey Jungs, ist eigentlich 5-7 überhaupt noch gut? Ja. Das ist besser als CZ. So. Ah, okay. Tag 9. Also CZ eher Terroristen. Meinst Würde ich am ehesten unterstützen. du? Okay. Also von der Waffe her. Ja, ich weiß. Ich glaube, es würde schon ein bisschen mehr Sinn machen. Deploying flashbang. Ein bisschen mehr Sinn machen, CZ als CT zu nehmen. Ja, hab ich auch zuerst gedacht, aber Aber sie ersetzt 5-7 und auf da habe ich keinen Bock. eben. Also ich habe CZ immer dabei. Ich finde CZ geiler. Dogan, gehst du jetzt? Personally. Ja, voll, gehe ich an. Ah, dann ich und Biggie. Biggie. Biggie Smalls. Biggie Let's give it to them, boys. Dann gehe ich mit in dem Fall. Es ist. Voll, ja. Will mal Gescheiter, sagen, ja. Grenade out. Soll's geben. Kombinieren. Oh, ist ein Schuss Ah. von Ramp gekommen. Es ist an. Sehe nix. Ein Schuss war. Es Ah, die ist Wichser! Stairs Aber ist einer gewesen. Aber es ist an. Uiuiui. Ninja oder Ding. Alle tot. Alle tot. Diffusen kannst du nicht. Ah, der Blau. Wollt er nicht anscheinend. Nein, ist gratis. Nein, du kannst Punkte haben. Ich will diffusen! Die. David, bist du? David. David. Hey, schau, da ist noch etwas. Hey, was? Hey! Hey. Ah, jetzt kannst du den holen Mach den gehen. Fehler nicht, okay? Nein. Ja, voll. Niemand macht den Fehler. Ja, nicht. Doch, der Little Mac hat den Fehler gemacht. Aber der Ah, zählt er ja ist nicht. nicht voll, er ist nicht einheimisch zu uns. Ist nicht heimisch. Grenade. Sag Für es. B. Allenfalls Short. Ganz viel Short. Oh ja, Short des Todes. Nochmal ein Shot. Ah, des Todes, habe ich gesagt. Vor Drei Short. Hotspot jetzt, pass mal auf. Oben! Okay. Alter, Little Mac ist am Abgehen, hä? Der ist wirklich am Abgehen. Oh, macht mir nicht viel gegen so einen. Thierry, willst du Tiger? Ja, We are out of here. Fuck. Grenade out. Ah, ah, das Throwing ist immer fire. noch Flamingo. Decoys out. Ja. Throwing So ein smoke. Suchti, Alter. Flamingo. One Palace. Oh. Flamingo. Was? Ist Hanks, fix Hanks, an, ich kann. oder noch nicht? Flashbang. Noch nicht Also drei fix, Leute. aber. Was Ja, ist das gewesen, Pascal? Eine ist Palace. Gut, der Zwei andere. Palace, ja. Gut, Bombe Ey, on spot. Bombe ist. Grenade. Oh, nochmal einer on spot. Okay. Einer ist noch Palace. Ich Andere probiere kommen mal. noch. Letzte Palace. Haha, Ja. Pascal, du kommst hier nicht durch! Ich muss nur mit Molotov hier stehen und der Victor wird gebannt werden. Das ist Victor, was hast du für eine Waffe? Dings. Bitte. Ja, vorne hat es M4 gehabt, aber scheiß drauf. Ah, ja, scheißegal. Ah. Geld habe ich ja. Ja, sicher. Ey. Fuck the music kid. Dude, man müsste Flamingo als Musik hitten, das wäre so geil. Wünsch. Incendiary. Deploying flashbang. Yeet. Ah, geile Flash. One top mid. Was? One top mid. And A. Two guys A, at least. Oh. One Zwei Palace, Mitte, Jungs. one Palace. Zwei Mitte. Grenade out. Fuck! Könnt Throwing ihr noch flashbang. dann noch eins oder müsst ihr dann? Ja. Die vorherige Runde ist schnell vorbeigegangen. Bomb down Oh connector, one fuck, chair. 9% Akku. Oh. Flashbang. Einer ist Chair gewesen, Thierry. Der hat 10-4. Ja. Da, ah, Ah. Okay, thanks. Gut. Schöne. Der andere ist selbst. Ja. Was? Ui, Ah, schöne. das ist. Victor, da hast du deine M4. Oh, ja. Fuck. Oh! Спасибо. Hast du mir da gehabt? Can someone drop me? Ich geh mit. Nein, geh mit. Also, Oh, ich geh mit. So laut. Throwing fire. Das passt. Ah! Okay, das ist One Tap mit. Grenade out. Der hat mich fast Throwing gehabt, Mann. flashbang. Das Laying down smoke. Das passt schon. Alaska! Das passt schon. Alaska, play Despacito. Fuck. Nein, jetzt bin ich so abgelenkt gewesen. Michael Reed. Oh, ja. Jungs, es ist B. Nein. Bitte eine. One mit. Market hat AWP. Okay, ich hab kassiert. Der hat noch 40 HP. Ja, super, ey. Was machen wir? Mit die Frage hasse ich so jedes Mal, wenn ich spiele, hören wir Ja, das. Voll. Thierry, was machen wir? Was machen wir? Where we dropping? Es sind ganz viele Mörder in dem Spiel, was machen wir? Wo wir nicht aufpassen. Throwing a grenade. Machen wir nicht auf. Flash Oh, B. verreckt die Sache. Hey. Eine Top mit, zwei Top mit. Lol. Ich kann nicht. Das check ich jetzt nicht. Sag nicht, dass Short kommt, Mann. Einer ist Palace. Nein, es sind zwei Top mit und ich kann nicht mit Control. Ich kann jetzt mal anschauen. Ich geh mal City, ne? Einer ist Farm. Under, under. Ah, Short. Und Ding, Kommt Connector. B oder was? Under and Connector. Gut Frage, sie, dass sie von Short kommen. Throwing fire. Es ist A, Thierry. Das wusste ich nicht. Einer ist da, grad, Zeit. Und einer ist Stairs, einer ist. Bombe da. Einer kommt aber Window rum. Tschüss. Was? Was? Yay. Hör auf! Okay, sollte vielleicht ein bisschen ruhiger sein. Es ist schon fortgeschrittener Alter. Ja. Und meine Nachbarn haben Nix. vielleicht nicht das Ja, genau, das neue MMX 3000. Boy! MMX 3000. Move it, son. Wo hast du das Ja, her? ich aber ich habe kein Ding. Ich habe das von Mediamarkt. Das Nein, MMX nein, nicht einmal. Von AliExpress. Deploying flashbang. Ah, voll AliExpress, MMX 3 Millionen. Habe ich abgestellt. Oh, einer ist Nice. schon da. Gsi. Sie. Gsi. Gewissen. Gewissen. Ja, Gsi. Ei. oh. Ich von ihm kann. Ey, beruhigt euch erst Gsi. mal. Jungs! Ich will da Kills machen, Mann! Letzte B-Apps. Komm jetzt. Ja, du kannst. Au. Ah. Nimm du ab. Auf Au. Hockst du an, Jerry? Ja, voll. Gear up. We aren't going on a windy walk here. Ich finde lustig, wenn er so das Messer lang hebt, dann macht er so mit dem Daumen, tut er so schnell abspreizen, so, ah, das ist Deploying anstrengend. flashbang. Hey, was, wieso lag ich gerade jetzt, Mann? Was läuft? Ja, geil. Es ist alles da, es ist alles da, Jungs, schon lange, wir sind alle schon tot. Schon lang, ihr macht null Callouts. Ja, ich hab gerade so einen wahren Lag gehabt und plötzlich bin ich gestorben. Dann haben wir beide gesehen, wie das funktioniert. Weiss Internet, Mann. Einer. Okay, was ist das gewesen, Mann? Ah, da ist es gewesen. Das ist Fast haben wir den Line-Up durchgegeben. Ah, Fuck. Ich rushe Ramp. Ich Kommt nicht gut. Ist mir egal. Oh fuck, ich hab kein Geld. Und du fragst mich. P90! Ich habe den P90 gekauft, Mann! Ich habe jetzt gerade gedacht, du sagst, ich habe einen Pöbel. Ja, genau. Throwing flashbang. Hey, Flash. Flashbang. Hey, Flash. Oh Gott, ich komme helfen. Er ist schon tot. Ich habe meine AB wieder zurück. Nice. Ich gehe auf A. One Palace. Weißt du, ich gut Mensch, droppe dem anderen M4 und dann habe ich so bemerkt, so, oh, ich habe ja gar kein Geld mehr für mich selber. Also, massive Uff. Fuck! Das kann doch nicht sein! Du hast gesagt. Ja, Jungs, Call out. Der ist Ah. CT. Am Planten. Die Panikreaktion. Da kann noch können holen. Ah nein, scheiße. Ey, unser Team. 23, 15, 15, 15. 15, 15, 15. Come on, come Ist on, gut. Chop, chop. Hört sich so. Es ist Good B. Steps. Grenade out. Ja, da sind ein paar Schritte unterwegs. Shorts. Sind wir B gekommen? Ja. Blau ist eh A, ja. Aha. Wo sind's? Bombe down, Ladder Room. Apartment ist eine. Ich hab Bombe, Jungs. Was für eine Waffe hat der bei Apartments gehabt? Der ist unter dort. AK. Okay, ja. Der kann unten. Bei uns kommt. Hast du das gesehen, Mann? Oh shit, der Flick. Ah, schön. Genau so sieht's aus. Genau. Move it, move it. Weißt du, wenn wir eigentlich immer würden zusammenspielen und Grenade out. so auf dem Level weiterspielen, Smoke. wir könnten locker irgendwie so DMG oder so werden. Ah, Ja, eigentlich schon, ja. Aber. Aber eben, es ist immer ein Aber dort. Wobei ich Der meine, Pascal nimmt es halt nicht so ernst. Ja. Ich bin als einziger von euch mal wirklich mal DMG 2 gewesen. Ja. Nein, die haben nie so. Merci. Ich bin MG2 gewesen. Ah, du bist. Oh, eine Ding, Short, Mann. Was? Was hast du denn gehabt? Ja, kennst du, wenn einfach so über Screen Ding Maus ziehst und einfach. Alter, minus 40 B-Spot. Hast du ihn einfach angeklickt? Fuck. Ja, einfach so. Hey, also, dann angeklickt und nachher hast du ihn ausgewählt. Oder wie? Ja, voll. Und nachher, Oder nachher hast du einen Link geöffnet. nachher sind so Stats gestanden, welcher Level er ist. Was? Er ist short, Jungs! Hey. Das letzte Mal hast du gemacht, merci. Was ist das für ein Lachen gewesen? Ja, genau. Countrymen. Holmers, Holmers! Es geht. Throwing Ich smoke. sitze an, der ist gut. Das ist gut. Ja, Da. fast jetzt schon okay. Oh, Laying ein down smoke. Scheiße, ich bin komplett scheiße. Ah, danke. Mit B. Ah, ich hab grad gesehen. Es ist B, oder? Ah, blau, blau, gib doch Call-out, Mann. Palast ist Einer kommt von CT. Pascal. Bombe down im vor Mitte. B down. Oh Gott. Einer müsste Windows sein. Ah, nein, hättest du den gehabt, Mann. Der andere ist noch Palace, Soll gewesen, ich ist so ein noch mal? Glatzkopf gewesen, nicht? Mhm. Ja, voll. Der andere ist auch dort. Die wollen, glaub, Bombe holen, ist eben in der Mitte gewesen. Ja, Bombe ist in der Mitte down. Mach's nicht, Jerry. Der hat Bombe jetzt. Der geht under. Ah, was? Hörst du grad? Der kommt MMX. sogar. 3, 2. Pascal, bitte hab das. Der ist unten. Ah, aber gut, try, Mann. Ah, das wäre zu gut gewesen. Ah, wirklich nicht schlecht. Ich wollte eben nicht wollen scopen auf Short. Sonst. Börschen. Oh, ich hab kein Geld. Oh, Hast du mir irgendwie MP9 oder so drauf? Geht auch. Niemand hat Geld, Mann, was läuft? Let's make this right as rain. MP7 hat. Ja, niemand hat Geld. Umper Lumpers. Grenade out. Hey, Ramp ist ja voll. Jetzt. Für eine Inescope Apps. Ja. Ah, Bombe schon. Können wir Oh, okay. eventuell Underpass. Pass auf. Ah. Palace ist Ja. jemand. Ja, eine Mitte Connector kommt jetzt auf Flucht. Ja. Ah shit, sorry. Ich triff nicht. Ich triff nicht. Einer ist noch Short oder Mitte einfach gerade. Oi, Sorry. Ober. Hey, hey. Ja, top bitte, aber. Wo, Mann? Tja, das ist schon wieder ein Flick. Togan, Ah. schalt ab, bitte. Ja, sicher. Dün, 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 dün. Hey. Jetzt haben wir doch Geld. Was ist das? Ich teste mal etwas. Ich mache Was? Programmstrategie. Mach. Ja, bei dir klappt das nicht. Ich kann auch das Gefühl. Ja, bei dir klappt das nicht. Das bist nicht du, Junge. Das bist nicht du, Riese. Pascal, du bist einfach der mit den gefehlten Flashs. Das ist so dein Gimmick. Ja, voll, das stimmt schon. Ah, jemand Das ist wirklich noch so. mit, Mann. Obwohl der Thierry vorher auch eine recht gute gehabt hat. Bombe ist top mit. Ui, Ah, zwei. zwei Upper mit einer Ramp. Eine Ramp hat 40 KP. Ah, What the fuck? Hallo? Hallo? Alter, ich kann ihn fast, Mann. Ich schwör. Ich hab. Einer ist links am Ah, Piken, okay. einer ist links am Piken. Er hat mich verdammt gut, aber kann, Mann. Ich kann verdammt wenig Einer ist links immer noch am Piken, Dogan. Du kannst den haben. Ah, Der ist rechts. Nicht, hä? Nein, rechts ist er gewesen, aber. Das hat ein anderer. Ja, der. Der ist Chair. Ah, sogar, glaub ich. Was? Gut. Nice. Nice. Schon eine schöne Abend, gell? Ja, Redline, ey. Hör auf, Mann. Ich hätte einen MLG. Ja. Also mein Auto Danke. ist eher Redline, weißt du. Weil ich immer Gas gibt. Fahrt im ersten Gang durch. Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Mach Krach in der Siedlung. Deploying decoy. Ah, er hat sich versteckt, Mann. Ramp. Steps B. Steps B. Ramp. Oh, böse Steps B. Oh, Nice. Ist noch einer? Der Bombe down B. Grenade. Was haben die drauf? Boomet. Wo ist der letzte noch einer? irgendwo Der bei ist A? gerade da. Und Ja, kann abgeschossen. Gut. Wie, im Hintergrund ist es gerade so. Du, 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 du. Wiki und Pierre B-Spot am Klären. Das Bieri. B-Team. Das B-Team. Hey, Was? du, kennst du den Shish Kebab? Welcher? Hast du auch schon mit dem, Weil der mit Tomaten alles, weißt du? Tomaten. Dem mit Chili geschafft? Nein. Schau, dort! Hallo! Der muss er nicht Oh kennen, Gott, was er der Little Mac ist nicht mehr rum. Thierry, wie läuft's bei dir? Aber. Plante. Gut. Nein, nein, nein! Short. Jungs. Zwei. Zwei. Short eine. Na komm jetzt, kein Nugget. Ja, das war nicht so gut gewesen. Ja, nein. Ja, nein! Nein. Ich habe so ein Ding, Oh. so ein Dinggeräusch gehört. Es wird jemand CSGO in die Lobby reingekommen. Ja, Also- der andere hat gesagt, er hat Connection verloren oder so. Aha. Ja, es hat ein Disconnected am Anfang der Runde. Sagen. Ja, P beißen, oder? Ja, voll. Ja, hey. B nochmal, oder? Ja. Let's go, my brothers. Das ist eigentlich der beste. B beißen ist immer gut für B. Gut, gut. Ah, jetzt hab ich nicht mehr Oh, der ist gut geflasht. Aber. Ja, er hat UMP kann. Mehr schaffen. Throwing fire. Das ist so gleich sogar. Wer hat mir jetzt in den Rücken geschossen? Ich, sorry. Ich hab einfach mal dort reingeschossen. Warte, Short kommt jemand, Short. Ja, easy. Ich habe das Music Hit geändert. Kann immer die Ja, beiden. das hat mich gerade an etwas erinnert. Ist geil, hä? Nein. Ah, schön. Und nochmal B. Ja, noch B. Let's go. Ist dann der schön geflasht gewesen, Dogan? Ja, der ist gut geflasht. Ja, ist gut. Dann ist gut. Gerade Van gesprungen, nachher siehst du ihn gerade am Dabben. Ja, ist super. Ich get it! Los! Holen wir's, holen wir's! Jungs, durchziehen, durchziehen! Durchziehen, nicht Einer ist da oben hinten draussen. vercampen! Schaut Ninja, schaut Ninja. Checket Ninja. Jetzt am Planten. Ninja ist schön. Grenade. Jemand kommt von hinten, Apps. Dogan auf die Seite. Komm an. Gut. Gut. Zwei hinten. Zwei Apps. Einer noch Letzte Apps. Apps. Gut. Gut. Da. Gut. Ey, Jungs. Vermutlich letzte Was Runde. Reload? Es ist nicht letzte Runde. Vermutlich jetzt dann gleich, also das lange schon. Als Aussage. Nein. Nein, nein, du bist so behindert, Dude. Soll's gehen. Die Jude. Die Die Jude. Die Jugend. Ja, immer die was. Oh Mann. Yeah. Wehe, du verlierst dich. Quality Job. Ah. Oh, fuck. Ey. Rest in peace. Hunderter Prediger. Nein, schau, nein, nein, nein. Er hat noch 40 KP. Du bist der. Ja, wir sind alle gerade gestorben. Ja! Du bist nicht, Pascal, du bist nicht. Ei, ei, ei. Dogan, du hast den Porsche verfehlt. Wow, ey. Von Ja, oben. du bist geschrotflintelt worden. Und einen hat er nicht gegeben, glaube Ah, Short. Einer könnte auch noch etwas anderes haben. Ich. Eventuell. Es gibt's. Was soll's geben? Ist glaube auch schon vorgekommen. Soll es eigentlich nicht geben. Aber ist gut. Ich würde sagen, schau mal Apps. Ey. Der hat er gemeint. Ja. Teamkill. Oh, von wegen letzte Runde, gell, Jungs? Aber es hat keinen Autosniper. Und sie defusen es nicht. Nee. Irgendwie. Das lange dem doch nicht. Behindert? Das lange dem doch nicht. Doch, Nein, eine kein 5 Kit. Sekunden. Nein, der hat kein Ah, Kit. der Kasket, okay, ja. Was? Okay. Und nicht einmal die Autosniper haben es geholt. Tja. Ja, auch wenn sie sie geholt hätten. Oh, da ganz Oh, dabei schau, wer ist. kein Geld für Autosniper hat. Ah, ist jetzt aber schade. Ah, Das können wir sei gleich ich, hä? Oh, ja, sei. Ja. Ja, blöd. Hat jeder ein Auto. Jeder hat da. Die werden sie alle verlieren. Ja, das ist jetzt schon. Eher nicht. Die erste hat sich schon verloren. Einer kommt C, Achtung. Oder Dogan, sorry. Ja. Ah, fuck. Ah, schon. Der zweite wird sie jetzt auch gleich verlieren. Oh, hab's Maul! Gell? Was sagst Nichts. du? Einer ist Ladder Room gegangen. Window ist einer. Connector. Es kommt nochmal einer Window dem. Gut, wir haben noch 55 Sekunden. Ja. Oh nein. Sind wir Full Lobby? Wir Hallo, haben wer? Hallo. Ein Rentner. Ein Asthmatiker. Sollen wir. Jetzt B, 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 B. Nein! Wo? Connector. Bonector. Zieh, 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 zieh. Planten zmitzt ins Becken. Wo hast du ihn gesehen? Nein, ich habe nichts. Aber ich habe hinter Ding geschossen, weißt du, so, ob vielleicht Stair ist. Ah, Gut! Pascal, lass mich nicht zeigen. Gell? Was? Der Einzige, der gestorben ist. Pascal ist der Einzige, weil er einen alten Sniper kauft, verliert er sie und stirbt. So macht man's. Ich bin immer noch nicht Gold Nova. Schau. Ja, was läuft denn? Das ist schon geil, CS, muss ich sagen. Wow, Dude! Alter, mein Graffiti ist so bling, Bro! Grüne Version. Blau ist aber geil. Das will ich jetzt gut ausrüsten. Grün. So. Ja, das ist schon raus. Dann laden wir den Feuerpfeil, oder? Oder nicht? Du nö. Oh, ich kann nicht als. Gut, wer hört jetzt auf und wer spielt noch eins? Ich mach noch einen. Eins mach ich noch. Ja, ich mach auch Ich noch. auch. Gut. Ja. Dann, Tun wir Let da go. einen einladen, Dann oder der was? Feuerpfeil, oder? Ja, hab ich auch gehört. Ey, ich hab geil Graffiti, Mann. Geil. So ein Smiley hab ich. So, hallo. Feuerpfeil. Oder nein, der Schieß. Nein, egal. Jetzt haben wir Nein, ist gut. Nein, jetzt haben wir den. Hallo. Ja, Ich ja. hab den Schießkebab. Ah, warte, Feuerpfeil, du noch dein Profilbild ändern. Ja? Für etwas haben wir ja. Geh mal in Dings, in. WhatsApp. Ja, egal. Ja, einfach im WhatsApp und Pinned Messages. Dort kannst du das blaue Log, also das blaue Foto als PB nehmen. Ja, warte. Ja, da ist Rauch, Jungs, Mann. Und geh schiessen. Dogan, Nein, kauf nein. dir einen Vape, das ist viel Nicht gesünder. Ah, okay. Gut, da müssen wir nicht aus der Lobby, aber Irgendjemand hat mich eingeladen zum CS spielen. Ich auch. Das die Upload eingeladen. Bitte. Irgendjemand hat Was? mich eingeladen. Ja, das die eingeladen so. Block Hey, wer kann Communications. seine Lobby nicht privat machen? Ah, Nein. ich, sorry. Drogan, hast du die Lobby im Griff? Ja, Steam Group and Friends. Wieso? Steam Group, aha, warte. Feuerpfeil. Dun, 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 dun. Friends can join, Bad Mates. Nee, nicht. Wieso nicht? Ist doch Ja. verstanden. Sehr gut. Das Internet ist kurz ausgefallen bei uns zu Hause. Das war sehr guter Start. Hey, wo ist Wallisellen? Weißt du das jemand? Ja. Ja, Also, wo in Achtzelle, Zürich ist das? Walliselle. Ich hab's gerade auf Walliselle, dort ist es. Ding, in der Nähe von Oerlikon. Ah, okay. Also ich gerade nebendran. Ja. Dogan, sag du mir jetzt mal, an welchen Tag tust du nicht arbeiten? Also an welchen Tag hättest du Zeit? Samstag. Immer Samstag? Ja, Samstag. Ah, easy. Müssen wir mal, ich mach mal Dann gehen wir, ein Doodle. gehen wir nächste Woche am Samstag oder so. Ich mach mal ein Doodle und tue dann Termine. Dudel, Alter. Dudel. Dann nehmen wir nachher noch geschwind Kabel, gell? Ja, nächste Woche ist blöd, aber gell? Nächste Woche habe ich schon etwas vor. Aber übernächste Woche. Übernächste Woche Samstag. Dogan. Was? Wie schreibt man eigentlich Niasi? Schreibst du das mit? Nyyazi. Ja, okay. Hab ich nicht gedacht. News. Poker! Bugger! Poker! Poker. Poker! Ja, Little Mac. Vielleicht. Ja, machen wir mit Little Mac. Nein, sicher nicht. Wieso Nein. ist der Router schon ausgefallen, hat er Ja, der gesagt. Feuer? Was Ja, er ist kommt das? ja jetzt gerade. Feuerpfeil, bist du noch da? Er hat doch gesagt, er kommt. Ja, er ist jetzt gerade wieder reingekommen. Ja. Hallo. Ah, jetzt, okay. Hallo. Tust du noch schnell dein PP wechseln? Danke, danke vielmals. Tschüss, ciao. Na, bei mir werden keine angehefteten Nachrichten angezeigt. Hä? Ah, nee, warte. Hashtag WhatsApp. Bei Hashtag Ja. WhatsApp. Welches Blau? Blau. Das Blaue. Ja, Thierry, was meinst du? Maps. Oh nein, sorry, sorry. Nein. Was meinst du mit Maps? Nur das. Ja, voll Office. Office. Der vergisst den. Wobei wäre auch mal lustig, so Agency Office und so zu spielen. Nein. Ja, aber nein. Nein. Ich habe die noch nie gespielt, wäre auch mal Also lustig. ich finde es lustig, in Nuke hat letzte Woche gut geklappt. Ich hätte das Ja, nicht da erwartet. sind einfach Gegner scheiße gewesen. Ja, Ja. stimmt auch wieder, ja. Overpass ist amigs noch gut. Also Oder Cash- Cash. Ich weiß nicht. Cash. Doch, Cash ist noch gut. Wenn ihr also spielt ihr dreimal Cash? Eigentlich nicht, aber ich würde Cash, Overpass würde ich spielen. Ja, nein, wenn ihr sagt, zum Beispiel, ja, Cash haben wir ab und zu gespielt, ist noch geil, dann kann ich schon versuchen. Also ich Cash finde Cash geil. ein anderes Mal. So in 3 Jahren, oder? Können wir Ja, schon voll. Nach der Tankstelle. machen. Ja, genau. Morgen um 2. Das ist so ein Klischee-Ding, Mann. Völlig Er hat gesagt, das ist so voll. Kennt ihr den Klischee? Vater geht go Zigaretten holen und dann kommt er nicht mehr zurück. Er ist go Zigaretten holen, dann ist er nicht mehr zurückgekommen. Du checkst, weißt du, er ist abgehauen. Ja. Dann hat er 300 Frauen gefickt und so. Warte, der Joke Warte, wir sind immer noch am Streamen, gell? Scheiße. Sorry. Fuck! Wer ist am Schauen? Von euch ist niemand am Schauen, oder? Nein. Nein. Dann ist irgendein random. Ich schaue meinen eigenen Stream. Weißt du, dass ich da einfach eine Zahl habe? Ja, nein, das ist schon klar, dass Frames drauf. Nein. Nein. Halt, Nein. Mein Internet ist genügend. Genügend. Da kann du so ja 2,5K Bitrate ist gut, ich tue jetzt sogar mit 12 streamen. Ja. Ja, ich mein. Wenn's geht, geht. Wenn's geht, geht. OBS kannst du halt einfach hure viel Zeug drauf tun, Chat und alles, kannst du so designen. Das ist darum benutze ich Ja, auch. schön. Alter, wer ist da etwas am Umwerken? Wer echt? Deutsch. Mit Deutsch. So, das ging jetzt ja ganz schnell. Ja, Salve. Kannst du so Ingame Profilbild, ja, kannst du. Hallo, Game. Deutschland. Voilà. Das ist auf jeden Fall schon eine witzige Idee und die sehen auch stylisch aus, die Bilder. Gell? Danke. Nicht schlecht. Ich muss sagen, Bravo, Victor. Victor, Victor, Grafikdesigner. hast meine Erwartungen erfüllt. Grafikdesigner. Übertroffen. Ich hab gedacht, du hast dir Mühe gegeben, aber ich bin nicht ganz zufrieden gewesen und ich bin nicht einer, der gerne einfach rummotzt und sagt, nein, ich find's scheiße, aber selber keinen besseren Vorschlag hat. Weißt du, wie ich meine? Das sind die mühsamsten. Aber der Ding da, der Animation von Batman, das wird man benutzen. Ah ja, voll, ja, ich hab's Ja, mir mal geschickt. Das ist geil, ja voll. So, Ich schau, dass Batmates Wappen. ich schau, dass ich morgen das Zeug kann auf meine Cloud speichern daheim, dann kann ich es dir mal schicken. Weißt du, dann kann ich auch von unterwegs drauf zugreifen. Ja, Das ist weil ein bisschen WhatsApp ist scheiße. Ja, gut. Von WhatsApp kannst du es eh nicht brauchen nachher. Du Nein. kannst von WhatsApp auf dem Computer tun und dann hast du Ja, aber. Dann hast du so 3 Pixel oder so. Drei Nein, es ist Pixel. zu viel Arbeit hier. So viel darfst du nicht von mir verlangen. So muss ich es mit meinen Instagram-Bildern machen. Weil ich sie im RAW-Datei auf den Computer, also aufs Natel lade. Ja. Und RAW-Dateien kannst du nicht auf Instagram aufladen. Ah, Das heisst, ich muss mir das zuerst selber auf WhatsApp schicken und dann von WhatsApp auf Instagram laden. Das ist so echt. Das hört sich nach Du kannst ganz ja, du einfachen kannst ja Methode einfach, Dass man das noch in so, 2018 du musst dir. Warte, von der Kamera auf. Oh, was? Du hast von der Kamera auf das Handy die RAW-Datei oder was? Ja. Aber, also, so per Bluetooth oder wie? Ich bin ganz kurz weg. Ja. Also, Oder wie soll ich sagen, ich lade sie auf PC und nachher einfach und dann PC aufs aufs Handy. Natel, weil mein Adobe-Zeugs funktioniert auf dem PC nicht mehr. Ist, Du kannst im Fall mit VLC auch Datei konvertieren, das weißt du. Ja, aber es ist nicht wegen der Datei kopieren, weil normalerweise habe ich sie auf Lightroom und Photoshop bearbeitet und dann als PNG gespeichert. Ah, Als du meinst das PNG. Foto? Ah, okay, ich hab gemeint Videos. Aha, so, nein. Ah, okay, ja. Aber du könntest. Ja, gut, ich glaube, wenn du so Mobile Photoshop oder so hast, Ich kann Lightroom auf dem Natel. Das funktioniert. dann sollst du doch dort. Geht's nicht? Nein, eben leider nicht. Nein, du kannst nicht normal. Du kannst Mobile. Lightroom, nee. Lightroom nicht tun. Ah, okay, das ist gut. Flashbang. Deploying flashbang. Von dem her Throwing kann ich flashbang. tatsächlich immer zuerst selber schicken. Deploying flashbang. That good. Girl. Du hast noch den C-Swords Tag. Mhm. Wurde ich denn schon in der Gruppe jetzt angenommen? Nee. Dann geht das leider nicht. Fuck. Fuck. Warte, ich mach schnell, ich mach schnell. Okay, wir können das ohne den Victor. Ist gut. Gell, wir brauchen Wir spielen Victor. aber gegen den Putin. Ja, voll, oh, scheiße. Haben wir keine Chance. Du Wir weißt. brauchen den Ich Victor. Noch niemand Steps auf B, Steps B, Steps B. Wir brauchen Victor für den. Ja, B, einer, zwei, zwei. ich bekomme gerade Headshot. Sicher. Zwei Steps leider Car. nix. Zwei Car. Also, du bist drinnen. Ich habe einen Headshot Okay. bekommen. Ja! Ah, verflucht. Was? An allen Headshot, man, gibt's. Ich muss auf jeden Fall gleich auch mal Discord leiser stellen. Ich höre einfach nichts mehr in Game. Thanks! Sorry. Alles gut. Jungs, ihr wisst, was angesagt ist. Und alle ARM. Komm, We aren't going on a windy walk here. Oder da. Ja, der Flash. Da komm. Doch, alle RMs. Flash, Flash. Oh. Ich glaube, hier ist keiner. Ja, super. Dann einfach weiter nach B. Einfach durchfahren. Wir sind der Rape Train. Ja, Ja, wir sind Rape. There is no brakes on the Rape Train. Schon planted. Und Uff. jetzt A ist sicher nicht mehr. Wenn einfach alle Palace Rush B, wir sind jetzt Terroristen, Rush B. Weißt du, wenn alle Palace gewesen sind, weißt du, wie lustig. Jetzt werden wir einfach voll runtergemäht, musst du schauen. Eigentlich Gas töten. Hauptsache der erste kassiert. Ja, der Waffe kassiert man. Ich mach jetzt einen Ace. Ace machen. Alter, Damage. Good job, good job. Good job. 72, 53. Hat er einen Ace gemacht? Nein. Ausgetippt. Okay. Lustig wär's gewesen. Ah, schön. Nein, jetzt macht er nochmal. Nein. Sicher, wenn der erste gefehlt So hat. lange, bis es funktioniert. Nein, Machen wir das jetzt das will B. Können wir einfach alle alle, Underpass. alle, Können wir einfach alle. Was machen jetzt so lange den Zug, bis es funktioniert? Ja, Genau. und in Gefahr vermutlich. Ja, 100 Pro, Mann. Ah. Wo Ja, ja, wer ist niemand. Zug. Komm, ey, im Ich glaube, es Zug war aufschiessen. einer Connector. Fuck! Ah. Einer Ticket vor. Weiß nicht. Low, Ich kann nur einer. noch 16 HP machen. Einer für Oh. 70 angekittet, Achtung, der kommt, Mach Ninja, mach Ninja. Ich hab kein Kit. Genau der. Kommt noch einer, Dogan, noch einer links, links, links. Mäh. Geil, ZZ, Pascal. Ich hab schon gehört, aber ich hab gedacht, ich kann nicht. Nein, Mann. Ich hab Dogan, schon ich gehört, hab aber bei dir weiß gesagt. nicht, mach nicht. Ja, was hätte ich sollen Ja. machen? Dort ist eine CT, eine Palace und eine ist Jungle. Du könntest sie anklicken. Ja, gell? Es ist noch Point and Shoot. Ja. Point and Click Adventure, du weißt. Point and Click Genau. Adventure. Adventure 2, bitch! Point and Click Adventure 2, bitch! Also jetzt alle B Apartments. Okay. Und wenn das nicht funktioniert, spielen wir nochmal. Ja, ohne Scheiß. Ja, mach das Fenster kaputt, wenn du dann durchspringst. Vier Runden verloren. So lange, bis es funktioniert, Jungs. Bis es funktioniert. Ah, einer kommt. Drei kommen, Mann. Lauf, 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 lauf! Einer ist Connector. Einer ist Connector. Vier! Einer Connector. Letzte Connector. Bombe down, Bombe down. Er ist Connector gewesen. Ja, aber wir haben Bomben. Ja, Ich voll. hab Angst. Nimm AK, Mann. Aber die Max 7. Sie ist so gut. Ja, aber ist jetzt allein. So. Ja. Ah, vielleicht Max 7 wäre nicht schlecht. 26 habe ich ihm noch gedrückt. Ich Ah, habe jetzt nichts gesagt, ich hätte Max 7 behalten. ja, ich kann Max sagen. 7. Dafür habe ich jetzt nämlich Geld, weil ich zwei Kills mit ihm geholt habe. Ich geb dir Kann einen. auch einmal droppen. Wollen wir kaufen oder wollen wir nicht kaufen? Kaufen. Ich hab keine Waffe, Mann. Thierry, was wollen wir machen? This isn't the killer's house anymore. This is real life. Ah. Smoke. Alaska Play Despacito. Oh, alle. Oh, Granaten wie nicht. Nein, Throwing Ich flash einmal hoch. Da sind schon welche draußen. Es sind Also, drei oh mit. Mann. Drei Mitte. Bomben ist A. Zwei Connector. Ja, einer ist Tetris. Einer ist für Und 4, da waren noch. Ja, obwohl da ist eigentlich. Nein! einer ist für 34 angekittet. Ah nein, komm jetzt! So ein hoher Satansgrad, das gibt's ja gar nicht. B90. B90. Penis nicht. Ein Big Stecke 90. Also jetzt geht's. Also. Binz. Richtiger Come Bike. on, Underpass. Move it, move it. Victor, ich B. Ja, genau. Und ich tue mit dem XM Window. Oder? Boger. Deploying flashbang. Ich höre keine Steps zu fahren. Throwing smoke. Oh ja, da hat's etwas reingekriegt. Reingekriegt. Okay. Keine Steps zu fahren. Einer durch? ist schon vorne, Victor. Eine noch. Einer ist schon Car. Ich rotiere. Okay, zwei Car, eine. Einer A. 20 HP. Hey. Ah, ist down. Grenade. Geil. Minus 90, geil. Ja, Pascal, wirst du mal kommen? Ja, ich bin unterwegs. Ich bin da. Ja, jetzt gang rein. Gang rein, Pascal. Ja. An einer? Also, Stufe. Ja, verrückt. Alter, Minimap kennst du? Nein, benutze ich nie. Was ist das? Na! Einer ist im App sogar. Ja. Beim Sechs- Einer Short, ja. Beim Vielen. Bin ich dem vorbeigekommen. Vieler Short. Ein Hit. Heftig. Ich kann eine Max 7 legen. Ja, ich. Let's go. Wo ist er? Der hat irgendwie aufgehoben. Victor hat's. Victor. Was? Ja, Lernt mal droppen, ohne Scheiß. So nervig. Ja, nein, jetzt kann ich nicht mehr mitgehen. Ich kann Ja, Weißt du das was? ist B. Kann ich nicht. Ja, voll. Das ist auch Uphead sowieso. ist clear. Laying Der Mitte die smoken. delayen. Die smoken Mitte mega. Ja, A clear. Ja. Ich setze Kollektor auf. Ich stelle mich Hey, immer Short, rein. Mann! Short ist jemand. Ja, die haben Dings Short. Es hat niemand Short gehabt. 52 im Fall. Kurz. Eine Short. Einer im Jungle drin. Der Fenster Jungle ist. Alter! Wieso der ist Oh. Hotspot da gegangen? Car. Alter. Alter, ich habe zwei Schüsse mit der Nova, der hat 6 HP. Der hat 6 HP. Nachladen, nachladen. Ich habe ihm noch zwei gegeben, also hat er 4 HP. Es kommt einer von hinten da an. Du reloaden. Jetzt. Einer Wenn hat du 6 Pascal HP. dabei hast, dann Der hat 6 HP. Gut. Incendiary out. Ah. Throwing flashbang. Nein, Junge! Wenn du Pascal dabei hast, musst du gar nicht mehr dein Gehirn brauchen, weil er sagt eh alles. Ja, ist doch besser, als dass wenn man gar nicht etwas sagt. Ja, nein, es Ah. stresst ein bisschen im Fall. Es stresst ein bisschen hart, wenn Sollen wir dich mal willst safe und konzentrieren. dann nächste Runde kaufen. Also, Wenn du dich willst konzentrieren und okay, nachher. 250 da. Go, go, go. 250. Ich versteck mich Ninja auf A, um einfach nur zu gucken, ob die kommen. Smoke A. Oh, Smoke A. Zwei Smokes an. Gang an. Ja. Gang an. Zwei Smokes A. Steps, Tetris. Nein, komm mal. Aber ich hab grad komisch gesmoked. Ja, A. Bombe A, Bombe A down, Bombe A down. Gut. A down. Eine Stairs, Achtung. C. Einer Palace. Bei Fireboxes ist er angefangen. Flash. Einer Palace, einer kommt Richtung Jungle und Flash. einer ist on Spot noch. AWP, Mann! Eine down, Einer einer Palace, on-spot. einer CT. C, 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 nicht. Ich check den Links. nicht. Schön. Rechts von dir. Ah. Scheiße. Schade. Aber gut. Es wäre eh noch einer Ninja gewesen, ja. 7-1. Ja, Die Herren. tun wir uns in normale Positionen wieder rein. Also ich bin oben. Also ich kann mit. Ich nehme sie. Let's move out. Guckst du, wo guckst du noch A? Guckst du oben Palace? Palace, ja. Aber du sollst einfach nicht zu offensiv stehen, sonst kann ich dir keine Deckung geben. Du kannst sie Ah. nicht abschießen, wenn sie draußen sind. Deploying flashbang. Oh, Ja, warte, Flash ich wollte B. mich hier Flash. Upper Mid ist jemand. Nochmal Flash B. Grenade out. Smoke, die droppen Up. vielleicht aus dem Fenster raus. Upper Mid ist AWP. Gut. Gut. Nochmal einer. Muss A-Hit haben, der muss A-Hit haben. Die müssen B siegen. Ah, AWP in Ding. Ja. Ah, shit, der hat mich fast gehabt, Mann. Was da? Ich hab leider. Okay. Grenade out. Ja, ist das. Einer für 69 HP. Rush die, die haben kein HP mehr. Ups. Okay. Yeah, ich hab kein Ding, Armor. Ich weiß, ich hatte da gerade einen Headshot gegeben. Aber es killt nicht. Warte. Schlechte Idee. Schlechte Idee, der Run. Schlechte Idee. Okay, gut. We're on. Ja, den hab ich auch. Ja, wenn wir zweite AWP da, komm. Ja, komm. Ich kann ein bisschen weiter rüber, du nimmst die Gate und dann Ja, dann verstecke ich mich Ninja. Ja, kommen wir gerade im Collector. Laying down smoke. Ich kann nicht zu B. Throwing Okay. smoke. Steps A. Ja, Oder ich kann zu A. es tönt noch an. Ich kann Noch zu A. einer. Ich muss runter. Einer ist oben dir, oben an dir. Thierry, es ist ziemlich an. Lol. Ja, ah. 61 Nein, einer ist Ninja. 61 HP, 31 HP noch. Ist gut. Throwing fire. Einer Ah, Ninja. Mann! Throwing a grenade. Shit. Sind alle recht beim Ninja. Also nicht alle, aber. Gut. Müsste letztlich vielleicht Ninja. Grenade. Nein. Ja, Ninja. Ja. Ja. Genau. Kobe. Hey, ich kann dich sogar getroffen. Go Schön. B. Go B. Go B. Go B. Kobe. Go B. Kopf E. Kobe Beef. Ja, die erste Runde ist gut gewesen. Die kann man nehmen. Look, no fuck. Wieder Mitte. Let's Oder show willst du them who we da are. Kann ich dann, Kommst du unten? dann in der Nähe sein? Ja. Also kann ich bei Car sitzen? Eine Mitte down. Du guckst unten bis zum Eingang, oder? B. Ja, ich glaub Ramp. Okay. Weil ich stehe relativ offensiv da. SLI, Thierry, SLI. Du musst einfach schauen, falls Connector jemand durchkommt. Ja, Ich bin nicht Mitte. Ich bin nicht Mitte. Also ich bin rotiert. Sicher Wir haben im Fall da. Sicher einer ist. Pascal, du musst nicht da sein. Ja, ist gut. Also ich sehe jetzt Connector, einer sehe ist ich sicher auch. irgendwie vorne. Ich sehe jetzt Connector und Ramp. Okay. Wir sind beide voll offen am Hängen da. La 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 la. La. Ich gehe jetzt nochmal nach hier oben. Da musst du nicht ganz so offen stehen, also. Okay, gut. Oh, Shit! Sorry! Alles easy bei mir. Alles noch einer? Oh. Fuck! Für 38 noch. Der letzte. Nur ein kleines Peak-Fire. Fuck. Für wie viel hast du angehittet? Even to. Wer ist es? Nein, den habe ich glaube ich nicht. CVM. Okay, der hat 38 von mir bekommen. Grenade out. Throwing fire. Incendiary. Ah, wer ist denn noch? Alles bekommen. Hard. Ich habe es im Kopf gehabt, Mann. Deploying Der ist flashbang. Bench jetzt. Ja. Ja, voll. Nice. Hab ich gut Sorry. Ja. Absolut. Pro-Player. Schön rundum. So wie im Comic, so Outline. Ja. Einmal so ausgeschnitten aus dem Merci. Papier oder so. So, wenn wir Ramp gehen, komm. Ich und du. Was? Flash. Fuck. Ja, Nein. was? Doch. Was machst du? Ich kann F3 gedrückt, sorry. Hast du Flash? Nee, ne? Throwing flashbang. Aber so schlechte Flash, Mann. Ich seh nicht! Ich seh nicht. Ah, ich hab den schon gehabt. Ja, was klar. Es sind nochmal eine gehabt, gell? Hey, wir haben Bombe, wir haben Bombe. Ja, aber- Einer oben Palace, 1 HP. Ah. Ich höre einfach. Palace, 1 HP, Palace, 1 HP. Trap! Grenade out. Rap, Mann. Palace immer noch eine 1 HP. Ja. Flashbang. Haben wir Töte verstanden. bitte mit einer Nate. Wir haben Bombe, wir haben Wer Bombe. hat die Flashbang? Pascal, bist es du gewesen? Gute Frage! Wer ist der Hund? Ein Hund hinter uns. Deploying flashbang. Hey, P90. Ja, Hey, ah. geht's dir noch oder so? Ja, sicher, Mann. P90, Mann. Penner 9. Penner. Big Penner 90. Ich hab das Gefühl, jetzt kommen wir ins Bett ein. Move it, So, son. ich mache es auch A diesmal. Es ist ja die Runde eine mit dir. Throwing fire. Achtung Flash, Achtung Flash. Laying down smoke. Einer lebt ja. Ah! Super. Ich gehe auf B. Ja. Der Thierry steht allein. Ich kann von hinten Throwing kommen. flashbang. Wo? Warte, ich gehe A von hinten. A clear. Wo ist die Bombe bei A? T-Spawn. Bombe. T-Spawn. T-Spawn. T-Spawn, okay. T-Spawn. Jetzt ist nicht mehr auf A. Ich mach dafür A zu. Einer Ich Palace. komme da. Alles. Ja, aber wir kümmern uns Ich hab den gehört. Der Feind! Der Feind. Warte, ich probiere ihn rauszulocken. Der Feind. Ja, aber schick ihn zu mir. Ich stehe am Ende von Palace. Im Ausgang richtig an. Oh, wie habe ich ihn nicht getroffen? Gibt's das? Was zum Teufel? Ja, frag nicht. Ich kann nicht What mehr. the fuck? Warum hat er auf mich geschossen und nicht auf dich? Das habe ich mich auch gefragt. Mega weird. Er kommt da raus, Ah, guckt vielleicht zuerst hat er nach dich links gut- oben. Er hat dich Mir dumm drücken. gehört. Thierry, Pascal, wenn du mal langsam kommst. Ich bin da. Ich bin auf der Palace-Seite, auf der anderen. Gut. Wir drei gegen den Putin, wir haben gewonnen. Du bist überhaupt nicht da gewesen. Bombe ist Doch, hab ich T-Spawn einen gewesen. Ja, ich weiß, Hey, aber Mann! Oh. der Palace ja nicht gekillt. Ich habe nicht gerade vorher einen gekillt. Ich habe schon meine strategischen Absichten gehabt. Okay. Kannst du mir droppen? Ja, come on, come on, chop, chop. Orange, gelb, Oh, irgendwer. Danke. Es ist bestimmt auch viel passiert, aber. Ich gehe zum Thierry. Deploying flashbang. Merci, Flash. Thierry, du weißt, 10 Minuten, ich bin bei dir. Oh. Die Einer ist schon klar. Ah, von dir gewesen. Ah, das ist so minus 7. Fuck, ich kann das nicht machen! Wo sind wir? Okay, schön. Bogan. Schneller Bogan. Smoke. Ja! Ich kann noch 3 HP gehabt. Er ist short. Nein. Links. Car, eine. Ah. Chair. Okay. Das ist im Fall nur ein Graffiti, das ist nicht eine Waffe. Ah, Mann! Ich On Spot, Ich on hab's Spot, erstmal gerade unter dir. Egal, es ist Sport. Ja, es ist Sport, ja. Die Kills kommen. Ah, okay, gut. Wenigstens. Gut. Ja, geh grad mit. Du hast einen guten Spawn. Warte, ich drop dir. Mann, Dogan, sag, wenn du droppst oder. Ja, ich nehm's. Schon gut. Ich kann ja nicht kaufen. Right, lads. We're on. Gut. Letzte Runde. Hä, wo ist jetzt die Waffe hin? Welche? Ich hab jetzt extra keine Waffe gekauft. Ja, okay, komm. Ich hab drei. Nein. Ja, lassen wir auch mal in Ruhe, oder? Einer ist top Mitte. Incendiary out. B, einer. Flashbang. Minus 80. Grenade. Throwing fire. Fuck. Von mit allen mit, oder? Short! Also ich muss sagen, die haben uns Mitte schon ziemlich auseinandergenommen. Ja, sag nicht. Short ist Short. mein. Hat kein AWP oder so? Doch, die haben alles. Nein. Nein. Ist ja wahr. Durch den Flash geworfen. Dann Smoke, dann Molly. Das war gemein. Das war gemein. Nein, du bist Gemein. einfach so Kopf gewesen, Mann. Komisch. Ja. Ja gut, Mann, Terroristen, oder? Wollen wir uns? das ist so auf dem Kopf. Terrorist. Ja. Terrorist! Terroristen, Gott, alles Mörder, Terrorismus. Alles, Mann! Bombenplantage da! Kauft euch Smokes und gönnt A. Smoket alles, was ihr könnt. Ich smoke. Und nachher gehen wir B. Los. Ja, Ja, dann machen wir das, machen wir das, machen wir ja. Sag ja nichts. Nein, wenn du das wirklich machen, ist es so. Was Ja. machen wir? Ja, sicher, Alles A smoken. smoken und dann Okay, B B. gehen. B, geh los. Und los. Oh. Okay, Ja, sorry. Blau, bitte. komm zurück von Ah nein, blau ist es. Ich bleib hier als Ablenkung. Ja, Sacrifice. schieß doch ein bisschen. Human Sacrifice. Pushen alle Apps und wir sind tot. Nee. Drei Leute auf A, meine ich. Okay. Okay. Dann los. Eine, Oh ja, natürlich passiert. Not Sehr gut, hast du das- today. Du hast eine Bombe. Ich habe Bombe. Einer ist von draussen. Ja, aber. Wow, ich habe nur noch 2 HP. Ich habe Apps. Ich habe nur noch 2 HP, Mann. Ich häng's Letztes jetzt an. ist, glaub Mach ein bisschen Distraction. Sehr gut. Oh, okay. Der letzte. Ihr wieder gegen den Putin. Der ist Was? Car. Car. Karl! Nein! Nein, minus 80. Oh, ui, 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 ui. Er wird ein Fake sein. Nein. Der hat den Nein, Schuss. Fuck! Hat er das Kit? Selbst als er geschossen hat, hättest du direkt wieder. Nein, er hat kein Kit. Er hat kein Kit. Aber er ist scharf. Ah, Wow, das ist Ein bisschen länger. so gut gewesen. Jungs, Scheiße. ich habe vier Was? Bills gemacht. Vier Bills. Vier Bills. Beanies. Macht nicht den Fehler. Macht nicht den Go, go, go! Im B. Ja, genau. Schön. Schönes Smoke. Smöger. Das mögen Ja, Palace. wir. Under. Under. Down. Down. Einer ist Palace drin. Lente. Jungle, Nein. Jungle, Jungle. Ich hasse Leitern in diesem Spiel. Einer immer noch Palace. Der hat aber weniger HP an. Hier. Weißt du, warum vor Palace? Worden. Weißt du, warum vor Palace wollte in die Ecke gehen, weil ich aus Jungle beschossen wurde? Lauf nach rechts, Alles werde durch die Leiter nach oben alles geworfen und er sieht mich weiterhin. Und ich bin Dümmer B rush einfach. Rusht B. SMG rush B. Mit 10. Rauchgranate, Flash hier. So that we may be free. Okay. Kann irgendwer irgendwelche Smokes von vorher aus dem Apartment raus? I'm throwing smoke. Ich freue mich. I'm throwing a flashbang. Einer von links her. Einer short. Ah, nochmal einer, on spot. Bench. Bench. Oder Bench. Komm schon. Mensch down. Plante. Einer. Ah, Martin. Gut. Zieht euch, gang Bench. Apps schaut niemand, Jungs, ey. Schau, Ich bin auf dem Weg zu Bench. Ich komm Bench. Ah, Oh, Apps zwei, zwei. zwei, zwei. Nein, hätte lieber Granaten nicht genommen. Oh, oder doch? Flash. Van steht Car. hinterm Van. Alter, hast du gerade gesehen? Nein, hör auf, tu nicht kneifen. Gut. Schön. Okay, Alter, hast du gerade den Kill gesehen von mir Ja, mit das dem ist Leg? geil. What the fuck, dude? Ich habe mir so gehofft, hoffentlich. Will jemand eine M4? Gedruckt gehabt oder so. Nein. Ich nehme. Danke. Bitteschön. A. Das ist, Seite. Ja, A, was ist war Zeichen. Gehen wir mal. Wann gehen wir? Okay. Ah, scheiße. Eine War das pusht denn immer, nur glaub hier? Oh ja, der glaubt sich kommt instant wieder ein Headshot. Der zwei! Jungs, Hast du den Trick gesehen? angesehen. Immer noch A, Spawn. Links, oben Feuerpfeil. Bombe, aber. Oben links. Ja, ich habe ihn gesehen. Er ist nicht dumm, Pascal. Das ist Einer ist 22 angehört. immer noch oben links. Ja, 22 steht noch. Das ist zu wenig. Für den Scout. Eat too much and you get sick. Shrimps are pretty rich. Du, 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 du. Schön. Du, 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 du. Let's go, my Das ist brothers. ein anderes Nein. Lied. I must say no. Flashbang. Ja, gut. Oh. Oh. Throwing a decoy. Dann gehen wir auf B. B, es gibt schon 300 Leute. Short einer. Warte, warte, Bogan, So warte, warte, warte. immer Bogan, komm zurück, komm zurück. Da, warte, ich puste dich. Ja, er ist schon tot. Ja, sicher. Jetzt kommen noch mehr Short, kommen noch mehr Short. Ja. Wow, what für Short, Mann. Einer ist Window. Ich flash. Was? 31 HP Fenster. Ja. Gut, Chat. Gut. Short noch einer. Connector Connector und ob Spawn. Top Mitte. Top Mitte. Gut. Ah ne, der ist da. Der ist da unbekannt, glaube ich. Short! Ah, gut. Schönes Ding. Nice. Very good. Very good, very good. Very good shoot. Very good shoot. Very good. Very good Very shoot. good shooting. Very Very good. good. Ah, Extra. Was machen wir? Gehen wir B? Seht das Smiley Face, das ist so geil. Also, das ist so das Insecure. Hier voll. Also nach dem muss ich gehen, Jungs. Hä? Ja, ich auch. Ja. Ich muss morgen um 9 Uhr aufstehen. Geil. Was? Ich schau. Ja. Der Rest hat mich die ganze Zeit. Ja, erst. eh, 61. Der gerade droppen. Kann ich nicht? Ja. Schön schnell. Was? Wieso? Das ist kein Headshot. Das ist Da noch einer gehittet. 16 HP. Okay, jetzt Bogan. Wow, wie viele Leute hat's da, Ich Mann? glaube, wir hätten vielleicht zwischendurch Was mal machen? verschieben sollen. Ja. Ich einen. Du, verschieben wir auf morgen, oder? Ja, verschiedene. Wahrscheinlich wird das voll da. Dot gun, dot gun. Muss an der Position eigentlich aufstehen. Das ist ein bisschen noch größer und noch unexpecteder von der Was? Position. Ist ja nicht geflasht worden, scheiße. Der war zu weit hinter der Kante, glaube ich, da wurde ich nicht geflasht. Rip. Report! Right in the blobs! Blumps. Blobs. Ah ja. Das ist mein Lieblings-F Formel 1 Video ever. Wo der Jeremy Clarkson Paintball seine Eier kassiert von einem Formel 1 Wagen. Hat jemand neue Uzi, die er will? So eine Mac 11? Eine Mac 10? Mac 11. Mac 11. Alles voll. Alles. Mac 12, Mac McDonald's. 13. Mac 10. Und ich flash einen raus. Wenn wir verschieben. Es ist gut. Nein. Pascal, ich kann dir. Ja, ich hab Bombe. Die wissen jetzt ja, dass wir da sind. Ja, das. Das ist scheiße, wir stellen wieder genau da, wir machen genau den gleichen Fehler. Oh, Ein einer. User. Gut. Gut, Unser doch gar. Fehler ist einfach, dass wir nicht konsequent sind. Die einen laufen für die anderen bleiben stehen und laufen zurück. Ja, das stimmt. Zusammen etwas machen. Nicht. Einer Connector, als ob da einer Connector steht. Einer Einer war im Connector. Und es werden wahrscheinlich gleich welche noch von kurz kommen. Ja, wenn ich am Nachladen bin. Von wo? Connector. Connector drinnen. Komm, wir gehen auf B wieder, nicht? Gehen wir hinten durch an, oder? Keine Ahnung, scheiße. 35 Sekunden. 30 Sekunden, komm mit. Ah, entscheidet euch. Mach. 30 Wir gehen auf B. Look. Okay. Hopp, rüber! Ah! Good choice. Und. Ja, was hätten wir sollen machen? Ja, Irgendwie läuft das Match nicht so gut, ne? Hinten. Ich sag Du, mal, ich irgendwo glaub auch nicht musst so du gut. die Rank holen, gell? Ja. Scheuches Lachen. Lass mal eine ganz langsame Runde spielen, wo wir mehrere Positionen anspielen. Ne? Ihr wisst, was ich meine. Warten wir einfach da. Genau. Gehen wir einfach Underpass und Warten wir, bis sie C pushen. ja, voll. Da kann ich zeig dir mal meine Schrotflinte. Alter, du hast. Oh, nicht schlecht. Ob der mich denn verarschen will? Ich mach den im Jungle weg, kommt direkt einer aus Connector raus in der Sekunde, wo ich den töte, und gibt mir einen Shot mit der AWP. Das ist doch unfair. Oh, ein Shot? Ich hätte auch gerne einen Shot jetzt. Ja, bin ich auch drauf. Hätte was. Darfst denn du schon trinken? Du bist schon ein funny Dude. Nein, da. Du bist Opfer. So klar. Oh Mann! Das ist so klar. Ich habe einen Kill gesehen. So. Fertig. Hinter euch kommt schon. Eine Short, nur so zur Info. Der Hurensohn hat sich geduckt. Hinter dir, hinter dir! Herr Schick, Bei wenn mir du ist das es Team etwa gekillt ein hättest, Meter hätten wir die Runde nebendran noch gehabt. gewesen. 300 Meter. You people know a lot about trucks. Bing, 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 bong. China. Bing, bing, bong. Obamacare. Bing, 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 bong. Bong, bong, bong. Get those lights on. Bing, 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 bing. China. Bong, bong. Bing, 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 bong. Ich weiß, ich find's aber mega lustig. Ja, wenn es tausendmal Pascal ist der, wo eine halbe Stunde nach einem Witz, wo niemand darüber gelacht hat, immer noch so über seinen eigenen Witz lacht. So nach einer halben Stunde so. Flash. Oh, eine, zwei. Oh, einer ist drin, Market. Plant mal! Ja, stress mal nicht so rum. Oh, einer ist schon. Eine Short, 10 AP. Ich hab nochmal Kitchen Door gesmoked. Ah, Ding. Ding ist jemand. Ah, ist schon klar, okay. Kitchen habe ich da, ja. Hat ja, glaub ich, noch einen zweiten. Okay, gut. Ja, von Ja, Kitchen ist einer drin. Im Fenster. Alter, wie viel habe ich angekippt? Schön. Schönes Ding. Sackt! Oh, ich hab eine Scar. Von Victor sein Geräusch. Will jemand eine Scar haben? Nicht der Pascal. Ah, okay. Ja, ich nehme sie schon. Gut, danke. Nein, wer. Ah. Bin ich ein Glück jetzt so scheiß Galil, Mann. Straight aus der Luft gesnackt. Moin! Ich nehme mal T-Spawn. Gönn dir. Einer kommt T-Spawn. Einer, Ja, zwei, Window. zwei kommen T-Spawn. Helft mir! Lead! Gut. Ja, das waren doch beides meine Kills hier. Nur am Killstil. Ja. Safe. Achtung, Flash Connector. Wo? Short. Short. Gut, Short. Was? Ich hab beide angehittet! Lauf mit dir was? Ja, geht. Holy shit, Alter, das ist B. Fick des Todes gewesen. Ich hätte nur gebaitet, damit du mehr Scar Kills kriegst. Besser ist, besser ist. Wollte jemand Scar haben? Machen wir Ja. Teil. Nein, du Ja, kannst voll machen wir das. Ich hab grad zwei Kills gemacht. Ist mir egal. Ich Nein, da nehme sie nicht. sonst. Nein. Du hast drei Kills Was? mit der Scar. Nein, schon wieder, hey, ja. Gehen wir auf A. Nein, nein, hey, schon wieder, nein! Ich smoke Jungle. Passt auf dem. Ja. Also ich bin Unterstützung für dich. Oh, fast nicht getroffen. Ich bin mir da nicht mehr sachsicher gewesen. Ja, du dich. Gut, danke. Achtung, ich komm durch. Du. Ah, eine Stunde. Hat, der muss raus, der ist low. Einer ist mit CT. CT. Letzte CT. Gut, nice. Thai liegt drinnen, oder? Ja, Leute. Ah, ja. Ich weiss nicht, ich bin eher so ein Korea-Typ. Koreanisch. Nicht so Thai. Nein, nicht so ein Fan. Ui, Ah, ui. Fuck. Ah. Dogan. Ah. Meine Augenwimper kommt an der Brille an. Ja, eine ist. Oh, ich habe nachgekickt. Komm, Granate, komm. Stirb. Nein, ich bin gestorben, wieso? Volle Granate rein. Weil er Bench ist. Nein, on-spot. Eine Bench. Bench ist noch einer. Hey, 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 gut, gut. Hast du nicht gesehen? Eine ist Market. Mark. Ja, Market. Ich plante Gut, für Apps. Tu das. Gut. Gedrückt! Bitch! Weich. Wo, Mann, wo? Jesus. Market. Ja, Mann. Dort, Mann. Ja, Mann. Oh, Blair. Hallo, 7 Holy HP. shit. Wie viel Damage habe ich dir gerade noch gemacht? ASS. Merci. Ich Scheiß A4. Revolver, Mann. habe nicht so gern diese. Wer hat den Revolver? Domo, arigato. Immer noch Revolver von irgendwie. Weiß ich nicht, wie viele Runde, Mann. Drei. Hey, geil! Von der ersten Runde oder so. Ich glaube, ich kann auch ein Ding, so Rare Animation, glaub ich. Voll. Die von der Deagle? Nein, oh, ist knapp. Gehen wir andere. Einer ist hier noch drin. Ja, komm, komm, komm. Gut. Ui, Was ist das für ein Smoke gewesen? Distraction. Ja, der hat Nice. viel geschossen. Ja! Einer ist on-spot AWP, glaub ich. Passt auf. Auf B oder auf A? Ja. Er ist 78, einer on-spot mit den Augen. Ich habe auf B auf jeden Fall gerade einen getötet und ich jage hier, glaube ich, noch einen. Einer ist Ding Jungle mit der Rave. Beim Killen? Ich kann nicht, wenn ich da rausgehe, bin ich tot. Er ist steht rechts. nicht. Nein, er ist ins Kitchen schon. Ja, Ja, einer Kitchen. okay. A. Ich kann nicht rausgehen, ich sterbe sonst. Die anderen sterben. Geil. Einer ist noch. Achtung, Achtung, Jump. Schön. Letzter war Kitchen, oder? Ja, wo Ja. ist. Dogan, kannst du irgendwie Ah. ankommen? Ja, komm. Ja, letzter war Kitchen. Ja, komm, gehen wir. Passet auf für Short, passet auf für Short. Er kann auch kurz, der kann auch theoretisch sogar noch über T-Spawn kommen, oder Mitte kommen. Ja, aber es ist jetzt nicht so unmittelbar. Ja, voll. Das ist korrekt. Ja, Oder? Alter, schau, aber Ob du Wo? siehst, Kopf. S5-4, ich würde ein bisschen nach vorne gewinnen, aber er kann auch Ladder Room kommen. Das ist nicht gedeckt. Nein, jetzt, ja. Also du kannst auch sterben. Ja. Das habe ich jetzt nicht das Problem mit. Auch eine Option. Der ist short. Mitte. Ladder Room. Komm, kannst du den guten Jump machen vom Fensterbrett auf die Steine? Ja, lassen wir den Pascal allein kommen. Pascal hat seine Vorteilsposition aufgegeben. Auf die. Oh nein. Matchpoint. Ja, schon Ja, das wieder. ist die ganze Zeit. Schon wieder Nein, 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 ich bin rausgeschickt. So in 3 Minuten. wieder. zwei Runden, Mann. Schaffen wir das eh? Shit. Ja, voll. Logisch. Victor kann. Alles. Victor, ja gut, okay. Was? Nicht, nur, dass du nicht irgendeinen Disconnect oder so hast. Ah nein, shit. Achtung, vielleicht pusht wieder einer. Ja, ich schau. Es hat die letzten paar Mal niemand mitgepusht. Doch, Feuer pushen. Ja, kommen. Sterben nicht. Aber zweites Mal da. Ja, der hat noch einiges kassiert von mir. Der ist low. Ja, Was? Einer neben Stairs. Mit Orb. Klatscher Kick. Habe ich Bomben? Nein, ich nicht. Bitte. Ah, super, die haben Bomben. Nein! Ich hab's gewusst, Mann. Ah, schade. Ich sag auch noch in dem Moment, kann immer noch close stehen. Bam, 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 bam. Naja, GG. Guter Comeback, also fast Comeback. Yeah, Rank up. Horizon. Level Gut. 6. Wow! Horizon Case! Krass, macht die auch die Horizon Case, da ist krasser Scheiß drin. Das lohnt sich. Nein. Ich hab Doch, Glock. doch. Das lohnt sich. Du hast die Glocke gezogen. Ja, Glock. Das ist ein blauer Skin, aber der sieht halt auch heftig aus. Ich finde sie relativ geil, ja. Also. Da Aber war ich muss es. schnell schauen, wie viel kostet. 60 Cent, 60 AP. So, gutes Spiel gewesen. Ja, du bis Sechs. morgen. Bis Eventuell. morgen vielleicht, ja, komm. Gute Nacht. GN8. Gute Nacht. Meine Pascal, Freunde. Pascal, hör auf mit so Kommentaren. Ich muss jetzt das löschen. Was für Kommentare? So Gay Porn und so, das geht nicht. Ich würd auch auf eure Kommentare schauen, gell? Es kann sein, dass Ja, ich weiß. Ja, ich habe auch einen bekommen. Ey, Ich hab mich fast Also. kaputt gelacht. schon. Ja, voll. Fast aber. Ich kann mich nicht einmal fast. Ja, der Victor hat mir das ganze Profil auch voll gemacht mit eins. Also, naja, Das ist aber lustig gewesen. Also, Bei also. mir auch, ich scroll so ab und da kommt auch so ein Penis von unten auf, so hello. Der von mir. Ja. Ah, der ist. Ja. Dude, easy peasy, schnell 60 Räppli verkauft. Es ist gebracht und gut investiert. CL 500 ab jetzt wird radiert. Horizon Case ab jetzt wird radiert. Also, Jungs, Hey, Ich gute Nacht, ey. Jungs. Ja, zusammen.